So, schaut gut aus, schaut gut aus, des schaut aa gut aus. Ich schau mittelmäßig aus, des langt schon für eich. Hobby! Rest in peace, Mister Headphone User. Ich bin's, der Birger, am Micker. Nix lernen wir heit. Heit gibt's ausschließliches GG. Halt dei Fotzen, du Mongo, wieso hör ich mich selber? Schmier dich schon wieder, wie sonst. The time has come, haters gonna cry. Ja, I don't give a shit. Schmiedi, merci. Ich bin ein Rasensprenger. Leute, haut drin, Birger. Es fucking schönes Finale heit. Ich hoff's, dass mer so weit kommen. Da hab ich gleich mal super, merci dir. Da hab ich gleich mal super tolle Nachricht. Ich hab heit mein PC neu installiert, das hab ich eh schon am Montag schon gesagt. Dann is mir irgendwann gestern einmal so eingefallen, so, du, halt einmal, wie is denn das mit dem Call of Duty Save Game und so? Ja, das is natürlich weg. Hab ich heit Nachmittag, hab ich nochmal schnell durchrushen müssen. Ich hab so hart B gerusht, Alter, so hart hat noch kein Mensch auf der ganzen Welt B gerusht. Ich hab so, ich sag, ich kann euch versichern, die Flugmission war genauso behindert wie vor 2 Wochen. Oder wann haben wir das letzte Mal Call of Duty gespielt? Ich weiß nicht mehr. Vor 2 Wochen? 3 Wochen? Ich weiß nicht mehr. Is mir wurscht. Hab ich die Ehre, jetzt grüßt mir erst einmal in Haufe, so wie wir das früher so gemacht haben. Hab ich die Ehre an den YB, an die Wife, an den Herbert, an den Sepp-Spieler, an den Herrn Noda-Lucky, an den Like Me, an den Lucky nochmal. Oder war das, da haben wir jetzt zweimal Noda-Lucky. Ich weiß nicht, aber weiß ich auch nicht. An den Herrn Schwarz, an den Herrn Firehunter, an den Parksamland, an den Alex. Wo ist der Landi? Der ist deinstalliert. Scheiß Drecksspiel. Und schon hocken sie wieder daheim. Der Zentralrat der Bauern-Backseat-Gamer. Wer kann denn das sagen? Dislike, Dislike. Tja, aber man sieht keine Dislikes mehr. Dank YouTube. Landi gibt's schon wieder. Weiß ich nicht. Nächste Mal, da müssen wir uns sowieso heit noch, wenn wir fertig sind mit Call of Duty, müssen wir uns ein bisschen drüber unterhalten, was wir bis Weihnachten noch spielen. Ich weiß, wie viele Streams müssen wir noch füllen? Pass auf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja, wir brauchen noch fünf Spieleabende und der letzte wieder Blödschmerz. Der letzte wieder Blödschmerz. Vielleicht hauen wir auch noch mehr Mimi-Review ein. Sollen wir mal Mimi-Review einhauen? Seitdem wir da ja kurze Clips und Videoclips erlaubt haben, hat er das Ganze um. Sting! Sting! Der Birger, wir haben in unserer Kfz-Beschlag immer rein. Ja, ich weiß. Also das weiß ich nicht, aber ich weiß, was danach kommt wahrscheinlich. Der Birger, mir hammer in unserer Kfz-Werkstatt immer on Radio FM Alpin und heit ham's im Namedok Weiß-Blaue Karos vo dir gespelt, hot Stimmung super angehoben. Hauptsache in der Werkstatt passt die Stimmung. Oh, ist mir recht. Mister S-Ding, 10 S2, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön. Grüß dich, grüß dich, grüß dich, Werkstatt. Viel Spaß mit meiner Muse. Merci dir. Was, Cam ruckelt? Ruckelt überhaupt nicht. Dein PC ruckelt! Oder dein Handy oder was, weiß ich nicht was. Irgendwas ruckelt auf alle Fälle. Ich ruckel nicht. Alex! Wieso wird die Hälfte meiner Dono nicht angezeigt? Hashtag Österreich. Ich lese nochmal vor. Alex, ich lese vor. Wo ist der Landi? Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Weiß ich wirklich nicht. Du hast einfach nur geschrieben, wo ist der Landi? Der ist gestorben. Der liegt auf dem Sterbebett und sagt so: „Oh, gib mir nochmal 3 Jahre, dann haben wir vielleicht bessere Physics.“ Wolfi, merci dir. Wo ist denn der Wolfi? Wo ist denn der Wolfi jetzt hier? Da ist er. Grüße aus dem LKW von Nürnberg nach Landau. Grüße in den LKW zurück. Lang nichts mehr von Ihnen gehört, Herr Gerwin. Merci dir. Der Feit, oder? Was? Purple sucht er. Wenn's ihn haben möchtest, musst du's bloß sagen. Schöner Stream und gute Nacht. Herr der Feit, oder? Nein, das kann ich nicht annehmen. Das kann ich nicht annehmen. Da steckt zu viel Liebe drin. Die hab ich nicht verdient. Die hab ich nicht verdient. Der Feit, merci dir. Gott, Noobs, merci für den Drilling. Hab Tritt benannt. Habe die Ehre zurück. Amin. Grüße von der Tabakpflanze, das war eh klar. Und wenn Brokkoli legalisiert wird, werden dir bald zwei Pflanzen grüßen. Ja, da grüßen euch auch ein paar Pflanzen dann. Da hinter mir. Merci für den Zwickel. Felix, merci für den Zwickel. Der Tobi muss wieder gnadenlos überdrehen, is eh klar. Is eh klar. Tobi, Heinzinger Sepp, servus Meister. Servus, was? Meister Victor, wie gehste, wenn der Fendt kämpft und beißt, sich dann der John Deere sich in die Hose scheißt, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen? Ich glaub eher, dass sich der Fendt und der Johnny gegenseitig einen fauchen, wenn keiner hinschaut. Glaub ich. Also, das glaub ich. Felix, merci für deinen Zwickel. Tobi, ein 20er ist zu viel. Nicht schon wieder eskalieren. Hört's auf. Na, alle. Ja, dann werden wir mal die Gummiknautscher auspacken müssen. Hashtag Gummiknautscher! Oh, leck, die haben schon lang her, die haben ja schon über ein Jahr her. Alex ist schon länger dabei. Hörst auf jetzt mit deinem Klump. Verdammten Österreicher. Die verdammten Österreicher! Hashtag Gummiknautschal. Fix letten! Alex! Ruhig! Merci dir. Gummiknatschl werren mer nimmer auspacke. Spielt des eigentlich noch eber? Des dät mich jetzt interessieren. Wie hot's geheißen? Fall Guys? Pass auf, Fall Guys Steam Player Count. Schauen mer mal. Average Players 6000. Ja, 6000 is ernüchternd. Sehr ernüchterndes Ergebnis für Fall Guys. Aber es hat seine 5 Minuten Ruhm gehat. Schön! Du hast Betonung vorher übersehen. Was? Wo? Wo? Da, tatsächlich! Es tut mir leid! Schrö! Dere Birger, mir schauen uns zurzeit grad dein Visage-Stream an und haben die größte Gaudi, obwohl ich mich genauso oft erschrecke. Schrö, merci für dein Zwickel jetzt. Entschuldigen Sie mein Übersehnis. Ich muss offensichtlich die Anzeige der Donations doch wieder 2, 3 Sekunden länger machen, weil sonst kenn ich mich gar nimmer aus. Weißt du, was es ist. Viel Spaß mit Visage. Hat uns sehr viel Spaß bereitet. Ich hoff, dass jemals nochmal. Ja, ich hab irgendwo was gelesen, dass da eventuell ein zweiter, weißt schon, ein zweiter, dass da das Team an einem Neuen arbeitet. Hab ich gehört. Dafür lassen sie das VR-Erlebnis von Visage fallen. Glaub ich, glaub ich. Keine Ahnung. Alex, nein! Nimm es wie ein Mann! Ja, okay. It's raining dicks. Hallelujah, it's raining dicks. Was? Alex, merci dir. So, Landi Multiplayer läuft super. Ja, das ist schön für euch. Das ist gut, dass er 2 Wochen nach Release dann endlich einmal läuft. Mir spielen schon noch mehr Land. Da unterhalten wir uns nach Call of Duty. Jetzt spielen wir erst mal Call of Duty fertig. Was hält man da davon? Ist das ein Plan? Da kommt nächsten Donnerstag die neue Warzone-Map. Wer ist scharf drauf? Ich bin scharf drauf. Sag ich dir, was ist. Ich hab Bock. Battlefield hat verkackt. Irgendwie hat der Landi auch verkackt, weil er mir irgendwie zu wenig Neuerungen hat im Vergleich zum 19er. Ist für mich das gleiche Spiel, wenn du mich fragst, ich weiß es auch nicht. Der VZ! Hab extra für dich den zweiten gemacht, also nimm ihn gefälligst. Nimm ihn halt's Maul! Kruzifix, aber da muss ich wieder. Ja gut, du bist der Erwachsener-Modus, ist das was anderes. Da unterhalten wir uns im Discord. Ich komm eh nicht aus. Zum ersten Blei an Adventsbirger ausbaggeln. Küss an Nikolaus sein Grampus. Nikolaus soll sein Krampus ins Christkindl. Na, sag's nicht, Birger, sag's nicht, Birger! Aus! Pfui, aus! So! Geil, Büffi Sepp, merci dir. Mister der Fight, wir unterhalten uns im Discord. Anders ist das nicht zu regeln wahrscheinlich. Weil herbeamen wer mer nicht können. So, jetzt passt's mir, Obacht. Battlefield hat verkackt. Der Landi, ja, der geht schon noch ein, zwei Mal, aber so wirklich vom Hocker dreschen tut er mich auch nicht, seid ehrlich, da haben wir uns am Montag ausführlich drüber unterhalten. Das ist für mich kein neues Spiel nicht. Das ist einfach nur, das ist wie FIFA. Bloß, dass das nicht ein Jahr dauert, sondern drei. Ich weiß es auch nicht. Selbe in Grün. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Was haben wir sonst noch für Spielchen? Das ist ein bissel ein Problem. Aber da scheißt mer jetzt gepflegt drauf. Wir müssen halt Meta machen. So schaut's aus. Ich starte jetzt da einmal im Hintergrund das Spiel. Los geht's. Und dann schauen wir. Landi bräucht einen Story Mode. Nein, das braucht einfach eine funktionierende, anständige Physik und einfach ein anständiges UI, ein anständiges Menü, dass die Standards einfach funktionieren, keine Ahnung. Weiß es auch nicht. In dem Spiel, es hat so viel Potenzial, das Spiel. Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Oh, herzig ist. Herzig ist. Tessrohr! Zuerst Birger the Best, merci für den Euro, Pussy aufs Nussi, zu viel des Lobs. Alex, nochmal merci. Ich bin's, der Birger, ich hab keine Zeit für Sneaky Peeky, aber stirbt 100 Millionen Mal. Die Mission hab ich heut nochmal spielen müssen. Bin kein einziges Mal gestorben. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Dafür bin ich mit der Russin wieder vom Dach runtergefallen und gestorben. So. Jetzt machen wir das mal, tu das Zeiten da. Machen wir so. Da ist los! Los geht's! Warum sagt man schon wieder nix? Meine Güte. Online-Profil abrufen, ja, das ist wichtig. Was ist denn das jetzt wieder? Wo bin ich jetzt hier verschwunden? Lauter Besoffene. Bin ich jetzt wieder kaputt? So, so schaut's nämlich aus. Campagne! Die Ratten von Tobruk, da sind wir stehen geblieben. Wunderschön. Erinnert's mich dran, dass wir einen Schwierigkeitsgrad umstellen, weil ich hab einfach auf normal durchgerotzt heut. Ich bin durchgerusht wie die Sau. Wie die Orchesau, wie die Orchesau. Top Sach. Top Sach. G'seichts aus da Seich DOA. Oh, da hätt ich jetzt so Bock, Alter. Schneifer und Birger schauen, gibt's es Bessers? Daumen hoch, mittlere Hautfarbe. Weiß ich nicht. Aber ein Geräucherts, Alter, ein sauberes Gesicht, Alter. Bei denen Spenden sehen wir dich bald mit einer goldenen G-Klasse durch Landau fahren, nachdenkendes Gesicht. Bist der Herr Heinzinger, ja, und du hast das gezahlt. Bist auch noch nicht so lang dabei, gell? Bist auch noch nicht so lang dabei. Egal, ist nicht so tragisch. Tobi, merci dir, nicht falsch verstehen. Eichesau, Orchesau, Eichelsau, was weiß ich, wie man in einem Dialektverschnitt sagt. Ich glaub, es gibt wahrscheinlich 25 Wörter für Orche. Lass dir dein Gesicht schmecken. Hätt ich jetzt auch Bock drauf. Sag ich dir, was ist. Herr Weidinger! Na, 3 Monat, dann sin mer 3 Johr dabei. Au, zwack. Es gibt leider keine Symbole für 3 Jahre Mitgliedschaft. Die gibt's leider net. YouTube, this is your job. Aber die streichen lieber en Dislike-Button. Die haben sonst nix zu tun. So, Ruh is jetzt, Alter. Hab fast vergessen, Alerts auszumachen. Merci dir, merci Leit, Bussi aufs Nussi, jetzt wird geschossen, jetzt werden bloß Headshots austeilt, hab ich gehört. Jetzt muss ich erst mal meinen Monitor da gescheit richten, weil sonst triff ich gar nix. Und dann schauen wir uns die Gaudi mal an. Ihr müsst mir bitte schön sagen, ob der Sound einigermaßen passt im Vergleich zu meiner Stimme. Ich hab mitgekriegt, dass mein Mikrofon irgendwie nimmer so ist, wie es irgendwann einmal zumindest war. Jetzt übersteuert's nämlich nur noch, auch wenn ich normal red, und ich weiß nicht, an was das liegt. Und jetzt kommt's mir nicht mit, das liegt an deinem Gain. Ich hab keinen Gain. Wird schon passen, tät ich sagen. Ja, also mein Audioausschlag, ich muss zum Dermatologen gehen, sagt, es müsst passen. Du hast das Mic kaputt geschrien, du, das kann durchaus möglich sein, ja. So, fangen wir an, Alter. Mission: Die Ratten von Tobruk vom letzten Schnoll, keine Ahnung, was weiß ich, nix, Neustart. Müssen wir uns die Cutscene auch nochmal anschauen, ich weiß nimmer, um was das gegangen ist. Los geht's. Ja, wir nehmen, auf was haben wir gespielt? Auf Soldat oder Söldner? Da, wenn ich jetzt in den Chat einfrage, auf was wir spielen, sagt sowieso jeder Söldner. Veteran tu ich mir nicht, weil das einfach bloß unfair ist. Machen wir Söldner. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Was ist das für eine Scheißfrage? Tobruk, 1941. Ungehorsam, flegelhaft, nicht unvertraut mit einer Gefängniszelle. Das ist Lucas. Stopp, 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 stopp. Eines musste man der SOE lassen. Sie war gut darin, die unwahrscheinlichsten Talente zu entdecken. Das hab ich übersehen. Und Lucas. Und sonst ruckelt's ein wenig. Das ist nix. Er war ein Haben wir schon wieder Frame Drops? Dann krieg ich einen Schlaganfall, Alter. Und scharfer Zunge. Passt schon. Draußen in der Wüste waren die Ratten von Tobruk wie eine Familie. Ich hab neue Komponenten im PC. Leider verstanden sie es nie, mit den hohen Tieren Kann schon sein, dass wieder alles kaputt ist. Weitermachen, Prinzessin. Tobi! Ich bin seit 3 Jahren dabei, bloß jetzt wieder öfter. Oh, das tut mir so leid, aber klar doch, Eure Hoheit. Sag, dass der Landi schuld ist. Louis, wach auf. Das, was wir dir ansehen wollen. Ja, verdammt. Spiel die scheiß Karten. Das, glaub ich, ist der Australier, oder? Den wir uns da anschauen. Oder täusch ich mich? Sieh her und weine. Du dummer Esel, niemals! Warum ist keiner auf seinem Posten? Major Hams, der Major Hams ist saugrantig. Major? Rumblödeln. Gut. Ich und rumblödeln? Ihr Ratten folgt mir. Tut so, als wärt ihr echte Soldaten. So, dann machen wir jetzt mal ein bisschen lauter, damit ich einen sauberen Bums her. Einen sauberen Bums! Siehst du? So sieht ein echter Soldat aus, Mann. Du, das war die erste gute deutsche Synchroleistung. Bin begeistert, Alter. Bin begeistert. Auf den Vogel aufpassen, der haut da gleich einmal, was? Einmal vom Baumstamm runter. Ach, mir, Alter, was ist das für ein komisches Square? Was ist das? Du hast Glück. Was in Gottes Namen ist das? Halt die Klappe. Der Australier, da zerreißt du gar nicht. Wie soll man da so einen Krieg gewinnen, sag? Verarsch mich doch. Ja, los geht's. Ja, dann müssen wir Meta machen, Alter. Wir müssen Meta machen. Des Willmond. Ist aber schon wieder so finster, da sieht man wieder nix. Oh, da ist er. I'm a simple man. I see Sprengladung, I press E. Sprengsätze bereit? Hauptsache der Lexi spielt World of Warcraft, das ist wichtig. Da kommt der Panzer. Panzer fahren! Auf Position. Wir müssen nochmal lauter machen. Der Zeitpunkt muss perfekt sein. Ihr müsst euch alle konzentrieren. Ich muss, wann, Sichtkontakt. Leise da drüben. Wann muss ich springen? Das ist das ganz vorne. Ich sagte leise. Ich weiß gar nicht, wo die Sprengladung ist, du. Ah, was? Das, danke. Sir, der erste Fels ist die Markierung. Ja, ich weiß. Was ist denn mit ihm? Ist er besoffen oder was ist los mit ihm? Panzer, Private. Ja, aber der Stahl ist zu dick. Ein Panzer war nicht geplant. Was? Verdammt. Die Ketten sprengen, nur so können wir ihn stoppen. Ich brauch Ruhe. Nein, nein, Sir, warten Sie noch. Was haben die für ein Problem? Sind die behindert? Peng, peng. Riesenpeng! Bist du schuld. Was? Ich bin schuld? Du hast gesagt, du möchtest drucken, du Penner! Da schaut der Nazi-Teufel aus. Peng, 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 peng! Ja, okay, feuere nicht ohne Befehl, ist ja in Ordnung, ich halt mein Lucas. Zero Depth, das zählt nicht als gestorben. Granate in die Panzerluke werfen. Was? Granaten in die... Kelby! Ach, das war perfekt! Ja gut, jetzt geh, lass mich mal da. Angriff! Angriff! Zero Depth, Kinder. Mei, ich seh nix. Oder was ist denn das für... Oh mein Gott. So gefällt mir das. Erstmal ist es gut. Gib mir mehr Granaten. Mehr Granaten, mehr gut. Wirf mal da ein paar Granaten hinten und da schießt. Gschossen wird heit net. Heit werden bloß Granaten geworfen. Und nochmal eine. Und nochmal eine und dann klauen wir nochmal welche auf, damit nix passiert. So, passt. So, los geht's. Oh, Munition nehmen wir mit. Was ist das, seine Spezialkraft, dass er sieht, wo man Granaten hinwirft? Ist das sei... Oh, da ist ein schöner Square unten drin, aber haben wir wieder keinen Muni. Leck mich fett! Scheiße! Warum bist du nicht so gut? Aber was ist denn das für ein Tschernobyl-Visier, Alter? Da siehst du überhaupt nix. Ja, gib dem Penner da hinten eine Granaten, das wird schon passen. Wird schon passen. Wir dürfen nicht so umeinander blödeln. Ich hab mich ein bissel dran gewohnt, dass ich heit auf einem leichteren Schwierigkeitsgrad spiel und dann blödeln die wieder umeinander und dann geht wieder nix. Alter, das Visier ist absolut Cancer. Passt auf den Tanklaster auf! Auf den Tanklaster schießen! Ja, auf den Tanklaster schießen. Wie viele Granaten auf den am besten? Da schau hin. Ja, das war laut! Peng! A lot of Peng! Was ist mit dir? Peng! Mann, hab gerade erst angefangen. Ausschwärmen! Durchsucht die Laster! Ein Peng, um sie alle zu knechten. Uh, die Schrotflinte, die war letztes Mal schon gut. Die nehmen wir mit. Du, die nehmen wir mit. Du, die nehmen wir mit. Lucas, durchsuch den am Ende. Durchsuch den am Ende. Was ist das? Vorsicht! Weg von ihm! Donk. Ah! Ah! Alter, das ist ein grantiger, grantiger, grantiger Nazi, der ist. Aber was? Ich hab die Reifen getroffen. Der kommt nicht weit. Das war ein simpler Überfall und die halben Vorräte sind in Rauch aufgegangen. Sir, da unten ist immer noch ein Laster. Nimm ein paar Ratten und geh hinterher, Jacobs. Los jetzt! Die können gut im Dreck rumschnüffeln. Oh, sauber, horny Bonk. Bonk. So, jetzt passen wir Obacht. Wobei die MP, ich mein, schlecht schießen tut's net, aber das Visier taugt mir halt kein Matt net, gell? Diese scheiß Kimmel- und Kornkacke, da krieg ich Augen-Aids. Aids im Augen. Also mit seinem Bonk geht net. Was soll denn dann passieren, Leute? Was soll denn passieren, Chat? Wenn jemand, was? Wer lebt noch? Das können wir ändern. Was, der lebt noch? Stell dir mal da den Kopf, ey, weiß nicht, was euer Problem ist. Gute Nacht, Nazi. Na, hört sich gut an. Uh, Granaten. Dachte, hier wären mehr. Den nehm ich mit. Du, den nehm ich mit. Benutze als Lucas 3, 4 zum Wechseln der gesammelten Primärausrüstung. Ach, er kann quasi, rechts unten sieht man das, verschiedene Granaten nehmen. Ich weiß nicht, wo der Unterschied ist, aber das ist mir für, oh, Scharfschützengewehr. Das nehmen wir natürlich mit Handkuss. Wo war denn das jetzt? Da liegt's. Nimm's. Ach, damit kannst du doch gar nicht umgehen. Hey, damit kannst du gar nicht umgehen. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Ich schieß sogar ohne Visier auf 14 Kilometer in den Kopf. Ich heiße Tess und das ist Lucas. Und dein Rang interessiert uns ein Scheißdreck. Der Lucky, der Robert und der Dave. Wir Ratten. An die Guten heißt. Der Grantler hat einen Pickel am Kinn. Ich darf ihn ausdrucken. Hört ihr das? Mit dem Seitenschneider, wenn ich du wär. Nach wem ruft er denn? Also wenn ich du wär. Hier lang. Dann. Ich net, aber wenn ich du wär. Verdammter Mist. Uh, Scheiße. Was ist mit dem? Auf unserer Karte. Unten bleiben, darauf sind wir nicht vorbereitet. Die schaffen wir. Bist du verrückt? Du hast mich und Lucas. Ich brauch eine Deckung. Schmeißen wir mal die Granaten in die drei Typen rein, oder wie soll denn das? Sie sind ungeschützt! Sollen wir da mal Habidere sein? Scheiße, das war ein Leuchtsignal! Nachladen! Immer wenn ich nachlad, geht nix! Gefällt mir net! Wo ist jetzt da der Letzte? Da ist der Letzte. Ja, da hinten haben wir noch einen. Immer sauber rein in des! Au! Was? Möchtest du abhauen? Nachladen. Tu mir auch noch eine Granaten her. Schmeißen wir ihn da sauber rein. Rücke vor! Wo war der? Da hinten hab ich das Mündungsfeuer gesehen. Ich weiß nicht, wo er hergeschossen hat. Scheiße. Chill. Kotz dich schon. Den Spezi hast du auch schon. So gewinnt man einen Krieg! Achtung, ein Leuchtsignal! Ein Leuchtsignal? Was für ein Leuchtsignal? Ich geh da auf, nimm das MG. Und verschwinden dann. Nazi-Kisten. Peng, peng, peng! Was ist da unten? Also, ich muss jetzt Zielübungen machen, oder was? Wurfmesser. Was kann das? MP mit Schalldämpfer. Ja, die nehm ich mit Handkuss, Alter. Haha! Oh, easy. Bleibt des stecka, kann ma des widder nemma? Ich weiß net. Hammer do? Ah, loss mich mol luaren. Map! Ich hab was gefunden. Der Jerry in der Leiter schreibt: Servus, ich war jetzt aa do. Des is recht, lohnst dich zurück, schießt ma ein paar Nazis über den Haufen. Besser wird's halt net. Einer von Rommels Offizieren kam wohl auf dem Weg zu einem Lager hier durch. Weiß nicht, was für eins, die Symbole sagen mir nichts. Dann sehen wir es uns an. Das war gerade ein deutsches Signal. Mehr könnten kommen. Nein, wir gehen zur Basis. Melden es dem Major. Wir können nichts melden, wenn wir nichts wissen. Das ist jetzt wieder so ein Abschnitt der emotionslosesten deutschen Synchro, die möglich ist. Unfassbar. Gut. Na, wir gehen, ba, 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 ba. Nein, wir gehen, ba, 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 ba. Ganz schlimm, ganz schlimm. So, was hammer do? Ah, Munition. Die Straße sollte direkt zum Lager führen. Straße direkt zum Lager. Neues Ziel, folge der Straße. Kriegen wir hin, oder? Ja, volle die Kraft. Da hinten blinkt was. Weg von der Straße, bevor sie uns sehen. Hey, ja, chill. Zu den Ruinen. Ja, zu den Ruinen, schnell, lauf. Sie haben das Leuchtsignal gesehen. Stecken wir uns jetzt. Das sitzen wir aus, Burm. Burm, das sitzen wir aus. Wir müssen von der Straße runter und durch die Wüste. Deckung mit dir, schnell. Deckung. Hammer mit dem Scharfschützengewehr? Ja, hammer. Erstmal Healing. Nachladen. Ohne Nachladen, nix Peng. Was is do los? Do hat schon wieder geheißen, mir sollen immer leise sein. Krautfresser direkt vor uns. Wo? Nicht angreifen. Nicht angreifen, okay, ich hab's verstanden. Ausnahmsweise hab ich mal zugehört. Was? Was soll ma jetzt do? Is er mit Schleicher oder was? Ah, der sieht mich ja do. Was soll ma jetzt do? Die Rauchgranaten. Ah, do kommt er. Do kommt der Affe mit Zylinder, ich seh ihn. Was soll ich jetzt mit dem do? Ich mag ihm so gern in den Kopf schießen. Ah! Ich weiß nicht, was genau soll das jetzt? Ich versteh's nicht. Ich mein, der werd mich eh nicht sehen da, oder? Was is mit dem? Was is mit dem? Bist du komplett geistig behindert? Gut, aber was tut denn der? Den Siemens Luftpimmel im Maul. Ich weiß auch nicht, was dem sein Problem wieder is. Sprinten darf man nicht. Das ist die größte Sünde in dem. Was? Habt ihr was gefunden? Nein, wir besuchen diese Ruinen und gehen dann zum Außenposten hoch. Wozu all die Wachen? Der Kommandant will nichts riskieren. Die Basis ist kampfentscheidend. Na, chill. Was, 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 was? Soll ma den jetzt abstechen oder nicht? Oder schon? Oder was is denn sein Plan? Der schaut, was schaut denn da gegen die Wand? Ich weiß nicht, was möchtest denn du? Oh ja. Is schon vorbei. Is schon vorbei. Psst, psst. Wir wurden getroffen! Was, wir wurden getroffen? Von wem denn? Ich hab gar nichts da. Krautfresser direkt vor uns. Krautfresser direkt vor uns. Ich seh keinen. Ich bin direkt vor uns. Wo müssen wir hin? Müssen wir hindrehen. Ja, da ein Krautfresser. Warum blinkt denn da alles? Warum, was sagt man? Ich weiß nicht, was ich da seh. Gehen wir rechts. Burm, Burm, gehen wir rechts. Ja, steht's auf und lauft's. In einer Reihe bleiben! Bin sowieso blind. Ja, mit dem werft man halt Granaten in, ich weiß auch nicht, was wir mit dem tun. Oh, wir haben ja Wurfmesser, gell? Da kann man eigentlich einmal. Sie wollen ausbrechen! Ungeschützte Infanterie! Was? Ja, ach so! Ach so, ich verstehe. Wurfmesser da worfen! Ich hab's genau gesehen. Ich hab jetzt nicht ganz verstanden, was der von uns möcht, aber. Scheiße, noch ein Panzer! Was, Panzer? Oh Gott. Oh mein Gott, das sind aber wirklich viel. Was soll man jetzt da tun? Hier können wir nicht bleiben! Jetzt gehen wir da gradaus da in das Loch rein. Hab ich schon da luscht. Ich möcht aber gern alle da schießen, ich weiß es auch nicht. Ich mein, für was hat denn der Panzer ein Licht, wenn's bloß 1,5 Meter weit geht? Weiter, schnell! Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da dazu sagen soll. Wir können nicht hier bleiben. Wir müssen weiter. Gut, dass wir einen Schalldämpfer haben. Hey, so ein. Oh, oh. So, das schon. Das schon wieder Star. Das schon wieder Star-Lord kurz. Der lustige. Warum despawnen denn dort Leichen schon wieder? Entkomme durch die Wüste! Wo müssen wir hin? Wir können nicht zurück. Ah, lauf. Wir können nicht hier bleiben. Lauf! Psst. Psst und laufe. Psst und laufe. Noch ein Konvoi. Los, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Weiß jemand, wie viele Missionen das wir eigentlich noch haben? Ich bitte um Aufklärung im Chat. Ich glaub zwei. Also die und noch eine. Drei. Also die und noch zwei. Da werden wir heut wieder nicht fertig. Im Schnitt schaffen wir aber bloß zwei. Muss ich mich tummeln, Alter. Muss ich Pro-Gaming an den Tag legen. Hilft uns nicht. Pro-Gamer-Zug? Sicher, das ist der richtige Weg? Das ist der einzige Weg, Schwachkopf. Dann machen mer noch mol e bissel mehrer laut, weil irgendwie hör ich immer noch nix. Team Braune Bratwurst! Was für Bratwurst? Kontrollpunkt erreicht! Na, dann frag doch deinen Freund Hemsch, der hat genug. Was? Was? Nie was aus einem Flachmann gekriegt? E wenig e kurzes schon. Der nippt doch nur. Ich weiß net, wie lang dass ich für die ersten drei. E Pro-Aimer-Zug, ja, stimmt. Da vorne schlecht. Stimmt. Ja, 15 Schuss und 163 Schuss. Drei Wurfmesser. Schätze, wir haben das deutsche Lager gefunden. Bratwurst-Sonntag, bester Sonntag. Aber Bratwurst-Semmel is schon was Geiles, ey. Untersuche das Zelt. Wenn er auf Zeiten geht, dann schon. Jetzt gibst du mir aber erst einmal Sprengladung, dann gibst du mir mal eine saubere Stielgranate24.de. Versandverzeichnis. Das ist quasi der Lieferschein des Dritten Reichs. Ich glaube, der linke Kerl ist Rommel. Wer ist der Schnösel? Was, ernsthaft? Wir sammeln Informationen. Könnte dir auch nicht schaden, Private. Sehr witzig. Stimme dir nur. Wisst ihr, was ich sehe? Ich sehe da draußen Zeug, das wir hochjagen können. Na, was fällt euch beiden dazu ein? Also. Wieso redt denn der so, wie er redt? Also das. Ich glaub, es ist sogar relativ. Oh. Alter, Alter. Fuhrpark. Ja, da, zerstöre die Panzer. Munitionslager geradeaus. Wie denn? Haben wir. Und rechts ein Treibstofflager, das nur auf ein Streichholz wartet. Ja, nützen so die Schleicher oder was? Das ist aber Call of Duty. Ja, jetzt geht's rund! Verdammt! Es ist Zeit! Bewegung! Oh, da hab ich einen Baum geworfen. Entschuldigung. Ach so, gehen meine Kugeln schon wieder durch die Leute durch. Danke schon wieder. Nachladen, Healing und nachladen. Ah, nur die Ruhe bewahren. Nur die Ruhe bewahren. Wo ist jetzt der da wieder? Oh. Da haben wir noch ein paar. Ich fürchte, so viel Schuss hab ich net, dass wir die alle töten können. Wie dän mer das jetzt? Ich weiß jetzt auch net. Da hinten stehen ja noch 15. Dän mer jetzt einmal die Hälfte ausmerzen und dann fangen wir mal das Laufen an. So, gehen wir mit dem Bunker runter. Oh, das hätt ich früher sehen müssen. Wo sind jetzt da die People? People! War's das schon wieder, oder was? Was, ich seh keinen. Da ist einer. Brrr. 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 Das scheiß MG42 ist so unfair. Es ist so unfair. Als hätte sich der Nazi-Sepp sein Untergang selbst konstruiert. So, muss ich da irgendwo, warte mal, Sprengladung einbauen, oder was? Hoppala, na so. Zum Werfen der geballten Ladung. Oh, hab ich angepickt, hab ich angepickt. Wann geht das los, das Ding? Weißt du was, wenn wir schon da sind. Hab das Schwein! Den machen wir auch kaputt. Gehen wir! Bissel Mun. Was ist eh keiner da? Den los! Weg, weg! Alles fliegt in die Luft! Peng, peng! Ah! Ah! MG42! Wo MG42? Ich seh da bloß irgendeinen Stahlhelm. Soll ich abhauen? Okay, ich sehe ihn! Wo ist jetzt da noch ein Panzer? Ach, da ist noch ein Panzer. Muss er mir etwas sagen? Rudi, das muss er mir etwas sagen. Biegt mir an. Oh, das haben wir oben eingeworfen. Lecker Boss, Alter. Feindliche Truppen! Feindliche Truppen wo? Wunderschön, Lucas! Wunderschön. Ah! Wo ist denn der jetzt auf einmal hergekommen? Warte, schon, ja. Was ist mit denen? Da kommen Laster! Alter! Alter, da haben wir voll! Auf die Laster! Kommen die alle her? Da kommen sie! Feindliche Truppen! Was für Laster, Alter? Ich seh keine Laster, ich seh bloß irgendwelche Nazi-Seppen, die Kugeln ins Gesicht haben wollen. Ich spreng den Kasten von innen! Oh, wir sprengen den Kasten von innen. Das ist ein guter Plan. Das ist ein guter Plan. Ich sehe ihn! Geh mir doch den Mund schon wieder aus. Da, das ist so. Ich weiß nicht, wo soll ich hinspringen, Leute? Ich kapier's nicht. What's the plan? Ah, das schaut doch gut aus. Tust du mal da so ein Bazzaloni und lauf mal lieber schneller ein wenig. Du, da lauf mal lieber schneller ein wenig. Abflug, oh oh. Weg hier! Weg hier! Ungeschützte Infanterie! Granatenwerfer. Die haben irgendwas vor! Ich hab keinen. Wer hat irgendwas vor? Nicht auch noch. Ja. Ich wirf wieder zurück, du Penner. Oh, oh, doch net. Oh, da liegt, da is e Handkling. Hat das irgendjemand gesehen? Da is zwei Handpanzer gefahren! Jetzt gib ihm. Gib ihm. Muss da auch noch rein, oder? Muss ich da rein? Du musst rein und von innen sprengen! Ja, ja, das is mir schon klar. Aber da is der gemeine Nazi-Sepp und hat in der Regel was dagegen. Hat's euch schon. Hat's euch schon, ihr Kretin-Sepp. Ah! Schon wieder irgend so ein Trottel mit dem Bajonett vorn dran. Ich will nochmal neiisch mit euch. Ups, ja, gibst du mir das Ding da. Gut aus. Abbiegt ma. Lauft ma. Lauft ma. Abflug. Abflug, Kinder. Abflug. Los, los, los! Peng, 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 peng. Peng, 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 peng. Peng, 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 peng. Au! Aber grad noch, gell? Leck mich, das war brillant, Lucas! Ich sag da nur feinstes Pro-Gaming vom Feinsten. Hört ihr das, Leute? Nein, die so. Ein Flugzeug! Ich steh jetzt her! Ich hab en Aimbot da! Ich schieß en Piloten raus! Du Kackfrisur! Was? Schießt die Stuka ab? Wie? Muss ich ihn jetzt wirklich abschießen? Wie? Muss ich ihm unterm Fliegen Granaten ohne da? Schieß den Deppen ab, solange er uns noch sucht! Wie? Kein Mund mehr. Wie genau soll ich das machen? Mit dem Wurfmesser oder was, du Superheld? Mit dem MG vielleicht? Ich weiß nicht. Wo ist denn ein MG? Da war doch irgendwo ein MG. Wo? Wo? Haben wir Flak? Wo ist ein Flak? Ich brauch einen Flak-Truck! Kommt er her! Was? Wo kommt der? Ja, Kinder, ich weiß halt nicht, wo, wie. Gehen wir mal in den Bunker rein. Gehen wir mal in den Bunker rein. Gehen wir mal in den Bunker rein. Das ist MG 42, das muss regeln. MG 42 muss regeln. Lucas, du brauchst mehr Feuerkraft. Halt ihn ein! Ja, schon viel besser. Schon viel besser. Wo ist er denn jetzt? Das hilft mir nicht weiter. Au, au, au! Du Penner! Scheiße! Da sind Krautfresser auf der Straße! Krautfresser, Straße, wo? Krautfresser, Straße, wo? Ich seh überhaupt nix. Wo ist jetzt der Flieger? Oh, oh. 20 MG 42 bin ich! Deutsche in unserer Nähe! Man kann nicht so viel schießen, aber ich seh gar keine Hitzeanzeige nicht. Das ist ein bisschen. Alter. Nicht feuern! Ja, geh halt da nicht! Welcher Feind, der brennt vor dem MG 42 umeinander! So von der Kasperl, du! Ja, wo müssen wir jetzt? Jetzt kommt der Stuka-Sepp wieder! Stuka-Sepp! Ich halt doch eh schon vor! Was soll ich machen? Der fliegt aber hinter mir umeinander! Du Stuka-Sepp! Weiß jemand, wie der Flieger heißt? Die 8 Millimeter Mauser ist kein Spielzeug. Er kommt wieder zurück. Der gute Mauser. Gute. Ich kann nicht schießen! Weiter draufhalten! Die Deckung ist im Arsch! Ja, Teufel, wie so schnell. Noch ein Treffer, überlebt sie nicht! Wo ist er? Geh, vier jetzt. Wo bist denn? Wo ist er? Da fliegt er umeinander. Haben sie das früher auch gehabt, so ein komisches Graus? Er wendet! Wir haben es gleich! Konzentriert weiterfeuern! Da kommt noch ein Laster über die Landebahn! Laster, Landebahn! Deine Mama ist eine Landebahn! Und land auf ihr selber! Scheiß MG macht an die Soldaten überhaupt kein Damage nicht. Die fallen aber nicht um. So, ich will nicht mehr schießen. Und jetzt Feuer öffnen! Hab das! Nimm das, du beschissener Krautfresser! Oh, das hat gesessen! MG 42 aus. Brrr. neue Pennymarkt-Reportage ist online. Herr Noder, what the fuck? An der Küste Ist das nicht die Pennymarkt vom Kiez-Reportage? Die hab ich mir gestern auf die Nacht angeschaut. Rommel ein blaues Auge verpasst. Ihre Taten hätten ihnen Wir haben Rommel, ein Erwin Rommel, oder wie hat er geheißen? Der Wüstenfuchs. Hems sah das anders. Ihre Belohnung war der Knast. Richter hingegen schien nur Rommels Verbindung zu Friesinger zu interessieren. Hackelberger Sepp! Bayern und Österreich sind doch fast dasselbe, also scheiß drauf und nennen wir uns Großösterbayern. Oder feit Reich. Großösterbayern Reich. Oh. Nein, jetzt kommt wieder, müssen wir aufpassen. Ich hörte Tunnel. Was war der Rest? Wir haben wenig Zeit. Sag mir, was wollte Friesinger von Rommel? Ich dachte, dich interessiert unser Team. Antworte mir, oder die Abmachung platzt. Okay, okay. Mach dir nicht ins Hemdchen. Lucas trug auf, so dick es ging. Er musste Richter nur die Lügen auftischen, die der Nazi sich bereits selbst erzählt hatte. So war das Dritte Reich. Ihre Realität war nur Illusion. Man könnte meinen, es hätte Lucas eines Wunders bedurft, das durchzuziehen. Aber er war wie ein Magnet für diese Art von Glück. 1942. Der Blitz schlägt bekanntlich nicht zweimal ein. Dennoch fand sich Lucas erst in Tobruk und dann in El Alamein wieder. Die Welt wusste vom Sieg der Alliierten in Nordafrika. Der kam aber nicht durch britische Kommandanten oder mächtige Panzer. Lucas kannte die wahre Geschichte und Richter verschlang sie. Panzer fahren! Ja, es ist auf alle Fälle Zeit für Propaganda, wenn man, während man auf dem Panzer sitzt. Das ist gut. Schlacht von El Alamein. Also Hems geht ja heute echt einer ab. Wittert wohl eine Beförderung. Nach all den Infos, die der Wichser von uns gekriegt hat. Ist das der Plan, der ihm einfällt? Keine Chance, dass das funktioniert. Was sagt er, Jacobs? Oh, er bedankt sich bei dir und Des persönlich für euren Einsatz. Ach, leck mich. Für König und Vaterland. Es ist immer König und Vaterland. Hä? Ist es das, was ich glaube? Die Synchrostimme ist eine Vollkatastrophe. Lag einfach so rum? Von dem Linken. Wenn er dich damit erwischt, zischt jetzt gleich eine Kugel vorbei und dann ist er Ruhe. Doch, doch. Express! Jetzt wieder ein Zwickel! Die Jungs auf Twitch sind mir heilig. Darauf erst mal ein Sangria einverleiben. Express zur See. Ich weiß nicht, von was du redest, aber. Oh, oh, oh. Oh, wir haben den australischen Karabiner. Der hat jetzt ziemlich. Au! Was für ein Raketenwerfer? Ich seh keinen Raketenwerfer. Die Panzer! Hinten ist einer, ich hab ihn genau gesehen. Nochladen. Nochladen. Ah, ich versteck mich hinterm Panzer. Oh, ich muss wieder schießen. Express zur See, merci für den Zwickel. Weiß ich, wo ich hinschießen muss. Da muss ich hinschießen. Hab ich genau gesehen. Da muss ich hinschießen, hab ich genau gesehen. Da muss ich hinschießen, hab's genau gesehen. Da muss ich hinschießen. Da muss ich hinschießen. Da muss ich mich verstecken. Nicht, dass was passiert, dann kann ich wieder viere schauen. Da ist einer. Eins da alle. Ich weiß nicht, wo soll ich hin? Schießt sie auch mal, nicht bloß ihr nur. Au! Du Penner! Wir müssen die Panzer vor den Raketenwerfern schützen! Ja, Panzer, Raketenwerfer, gib halt einfach mir den Raketenwerfer, wir waren das. Au! Bewegung, Soldat! Ah! Ja, ich hab's schon gesehen! Da ist er hinten! Ich hab ihn schon gesehen! Schlag die Mistkerle zurück! Au! Da ist schon wieder alles so staubig, ich kann nix sehen. Vorrücken! Oh, wow, ich hab ihn doch genau gesehen. Wo ist er denn da? Seid ihr jetzt Lurchtiere? Ist er schon fort? Wo ist jetzt der Raketenwerfer-Sepp? Was soll jetzt mal? Guck mal, das da. Wo ist jetzt der Vierer, oder was? Was, wer? Au, au, au! Au, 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 au! Wo? Halbkettenfahrzeug! Linke Seite! Halbketten. Na, tut das MG wegmachen, dann haben wir's ein wenig leichter. So. Los, los! Ah, gefährlich, gefährlich, gefährlich. Wo han die People? Da. Mit den Panzern vor! Ich bin zu alt für den Scheiß! Ich bin zu alt für den Scheiß. Boah, der kann die Granaten voll weit werfen. Das ist brutal. Alter. Wieso kann der Panzer vielleicht selber auch mitschießen? Das wär auch super. Ich weiß nicht, für was haben wir ihn? Ja, was haben wir einen Panzer dabei? Ich weiß schon, was ich da drin jetzt. Lucas! Zu mir! Ein Panzer. Der Lukas Nodefragt, bist du Fußballfan? Nein, nicht mehr. Seitdem es in diesem Scheißsport nur noch um Kohle geht und nimmer um, Achtung, Oabaschl juckt. Ah! Ah, mei Oabaschl juckt! Ah! Ah! So, jetzt geht's wieder. Wuschen, Birger, net kratzen! In einer Reihe, Feindbewegung, voraus! Nicht schlecht für ein Landei! Zieh den Kopf ein! Wo sind die Mörser? Sie verschanzen sich auf der anderen Seite des Wracks! So, wie viel Granatenwerfer haben die Vierer? Oh, ich hab kein Huhn mehr. Ah, ich hab kein Huhn mehr, bloß ne Pistole. Nimm mal die. Ah, was fliegt denn alles umeinander? Was ist das? Hab einen! Das haben Sie davon! Los, los, los! Da, ich hab kein Huhn mehr. Ah. Los, Lucas! Und noch einer! Wir geben dir Deckung! Ich brauch Mun! Guter Schuss! Oh, das war der Tod. Das war mein Tod. Oh Mann. Der hätt doch genau, wo halt. Lucas, ziel auf die Wichser an dem Mörser! Feindliche Infanterie! Sanitäter! Wo ist der Mun? Wo ist der Mun? Gib mir Mun! Da ist noch ein Mörserteam voraus! Jag die Mistkerle in die Luft, Lucas! Mörserteam, was haben wir? Ich brauch noch andere Waffen. Gib mir mal das Ding mit da. Keine Ahnung, ja, 19 Schuss in der MP, wow. Mörser auf 12 Uhr! Ich sehe sie! Au, au, au. Kinder, jetzt wird's aber eng gehen. Dann schmeißen wir mal ein paar Granaten rein. Damit nichts passiert. Au, au, au. Noch ein Team auf der Rückseite! Weiter! Scheiße, das sind echt viele! Ah, das sind echt verdammt viele, Mann! Was soll ich jetzt machen? Was soll ich machen? Ich kann nicht alle schießen, ja, kann ich schon. Hier, Konzentration, jetzt wird's eng. Ich weiß nicht so recht, was ich jetzt da anstellen soll. Ich hab da fünf Schuss. Müssen wir sterben, hilft nicht. Zero Depth. Ja, super, jetzt hab ich immer nur einen Schuss. Ich hab keinen Schuss mehr. Das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon. Da lassen wir uns jetzt einmal nicht lumpen. Das kriegen wir schon hin. Müssen wir bloß. Ich weiß jetzt nicht so recht, wo wir hin sollen. Ich weiß nicht so recht, wie wir da jemals wieder wegkommen sollen. Sag ich dir, wie es ist. Ja, gut, kriegen wir schon, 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 kriegen wir schon. Nein, schieß halt erst auf ihn da oben. Ja, ist nicht ganz einfach. Vor allem mit eineinhalb Schuss ist nicht ganz einfach. Ah, nicht die Granaten. Wie soll man das machen? Kann man das etwa sagen? Ne? Ich weiß halt nicht so ganz, wo ich hinlaufen soll. In Ordnung. Na, bleib halt liegen. Chillen, bis ma wieder gut hen. Alle erledigt! Wir müssen zu Bluey und Tams an die Front! Geht doch. Geht doch. Wie viel Depp waren das jetzt? Drei, vier? Ich weiß nimmer. Gebt's mir mal Waffen. Gib mir Waffen. Ich glaube, wir können hier durch. Lucas, hilf mir mal. Ist irgendwo Munition? Hier lang, Lucas. Eine Munitionskiste brauch ich, halt dei Fotzen! Nun. Easy! Jacobs, los! Nash! Da. Hey! Seht euch den Scheiß an! So ist das. Das hier nennt Tams einen Vorstoß? Deren Infanterie stürmt unsere Panzer. Naja. So, da gibt's aber ordentlich Botscherei, du. Oh, klar, wir walzen einfach durch eine Todeszone. Wir sind hier nicht zum Eierschaukeln. Eierschaukeln, meine Damen und Herren, Eierschaukeln. Ich weiß nicht, da unten schaut's nicht nach Eierschaukeln aus. Da schaut's eher so nach Schluss mit lustig aus. Das gute 42 lässt er liegen, Mister Alpha Wolf. Was hilft mir MG 42, wenn die Muni nach 4 Sekunden leer is? Nein, nach minus 4 Sekunden leer is. Da hab ich lieber einen sauberen Karabiner. Kopf unten halten! Sauber K98. Mit Kopf runter, Kopf runter! Sechs Kugeln sind's 12 Tote. Legt mich mit Kopf runter, die Bomber legen gleich los! Ja, ja, die Bomber, dei Mama is a Bomber. Was ist da gelegen? Irgendwas ist da gelegen. Wir folgen ihnen und mischen den Rest auf! Was haben wir da? Haltet die Infanterie von unseren Panzern fern! Das schaut gut aus, das schaut gut aus, das nehmen wir. Das nehmen wir! Was ist das? Oh ja, das hat er sauber. Was tun wir jetzt? Macht euch bereit, die Bomber kommen! Der schaut ein bisschen lost aus, der Typ. Hoch und rüber, Ratten, bahnt einen Weg für unsere Panzer! MG 42, runter! MG 42, ich weiß nicht wo, aber irgendwo auf. Granaten schon wieder. Das war schon wieder ein kurzer Spaß. Leg dich mal lieber hin und greif den Panzer hinten rein. Los geht's! Ich weiß nicht, du hast ja wirklich zur anderen Seite des Schlachtfelds vor. Feuert auf die Infanterie! Haltet sie von den Panzern fern! Komm schon. Weiter! Sind aber nicht viel Schuss drin in dem Drecks-MG. Weiter vorrücken! Ungeschütztes Ziel! Chill, chill, chill. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Ich renn gleich wieder dumm. Ich renn doch nicht vor dem Panzer da hin. Die sind alle nicht ganz sauber. Los jetzt, weiter vorrücken! Oh, Panzer geht kaputt. Den Graben sichern, damit unsere Panzer vorrücken können! Den Graben sichern! Schmeißen wir mal eine Granate rein, damit nichts passiert. Chill. Ah, Granaten. Was ist da unten los? Ah, da ist er. Mäht diese Nazi-Schweine nieder! Da, das ist mir noch, Entschuldigung. Da war doch da oben grad noch einer. Was? Was ist mit ihm? Moon. Weiter vorrücken! Granaten! Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Es ist so intens! Bewegung, Soldat! Oh, sind das viel. Oh, sind das viel. Schnell, gib mir mal, gib mir mal, gib mir mal. Da sind doch irgendwo Granaten gewesen. Da waren doch grad noch Granaten. Nein, das will ich nicht haben. Das will ich haben. Was ist denn los? Chill. So, zwei Moon-Rechte kommen. Er ist getroffen! Was ist mit ihm im Himmel um? Sie hauen ab! Vorwärts! Los jetzt, Lucas! Über den Hügel! What the fuck was this? Cyberpunk, bist du's? Landephysik schon wieder! Die schießen unsere Bombe ab! Verdammter Mist! Die schießen auf dei Mama, Alter. Schnell durch, was? Nachladen. Wo müssen wir hin? Verfolge die Achsenmächte auf dem Rückzug. Das schaut mir aber nicht nach einem Rückzug an, das schaut mir eher nach, die schießen auf mei Mama. Wahnsinn, alles. Sie schlagen zurück! Wo ist Hems? Dieser Wichser sollte uns folgen! Au, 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 au. Wo ist jetzt einer? Jetzt schmeißen wir Granaten. Oder so. Flashbang! Ah! Lucas! Wach auf, Mann! Ja, Scheiße. Komm schon. Pack dich. Die eine Stelle, die war jetzt richtig zack, die war richtig schwer, vor allem wenn's keine Munition mehr hat. Bin okay. Bin okay. Aber so. Wir werden hier zermalmt. Geht schon dahin. Befolgt meinen Befehl! Zieht einen Schutzring, sichert die Panzer! Sir? Das soll wohl ein schlechter Witz sein. Wir halten diese Linie! Die Flieger sind im Arsch! Wenn wir diese scheiß Flaks nicht ausschalten, gibt's keine Linie! Schon wieder Flaks ausschalten. Das Einzige, was mir in dem Spiel intern ist, den ganzen Tag Flaks ausschalten. Scheiß auf Befehle, wir nehmen den Hügel ein! Allein? Klar, ich hab mich und ich hab das. Scheiße. Hier, nimm das! Wenn ihr die Flaks beseitigt, schießt das Leuchtsignal ab. Dann kann ich die Bombe anfunken. Bombe funken! Los geht's! Hoffen wir, dass Jacobs und Louis durchhalten. Achso, jetzt krieg ich bloß noch eine Pistole, oder was? Möchtest du mich verarschen? Ey, du, gib mir mal. Au! Ja, gib mir mal das da. Das da für mich. Wo, was? Ja, wir gehen. Ja, wir gehen. Au, da war schon wieder 5 vor Schluss. 5 vor Topf. 5 vor Topf. Soll's richtig gemacht werden, dann ruft die Ratten. Aber nur uns zwei. Wär sonst unfair gegenüber den Krautfressern. MG! 1 Uhr! MG is schon fort. Hab den Wichser! Is schon fort. So, jetzt gibt's mal denen eine Waffen. Gibt's mal einen Karabiner jetzt! Fuck! Ihr Penner! Bewacht das gesamte Dritte Reich diese Kanonen! Bomb einfach alle mit dem Granatwerfer über den Haufen. Human Grenade Launcher. Bin ich. Ah, was schießt denn da schon wieder auf mich? Wow, jetzt hab ich noch Pistolen. Das ist stark. Wo ist er? Wer schießt da auf mich? Ich seh keinen! 5 vor Topf, 5 nach Topf. Könnt ihr jetzt bitte anständige Waffen haben? Ja, hab den Wichser! Noch ein Geschütz! Ganz oben! Was? Ah, da ist noch ein Geschütz. Scheinbar bewacht das gesamte Dritte Reich diese Kanonen. Lasst sie nicht entkommen! Mei, lad noch. Ich hab keine Waffen, Leute! Schaltet das MG aus! Ja, wenn ich sehen da schon. Ich weiß nicht, was auf mich schießt, Alter. Ja, gib mir mal deine Waffe. Dankeschön. Ja, sauber, der K98. Das ist mein wieder. Da bin ich daheim. Da wohn ich. Wo? Ich seh gar keinen. Wo ist das MG? Das schießt aus dem Baum raus. Da oben. Fuck yeah! Fuck yeah! Ich hab ihn schon. Oh, Sniper-Sepp. Sniper. Ah, Granaten. Sind jetzt da noch ein paar da? Ich weiß es auch nicht. Was ist jetzt mit euch da? Arschlöcher. Arschlöcher, ich seh überall bloß Arschlöcher. Ah! Wo? Da! Du Penner! Ah, jetzt hab ich noch geschossen, du Kacknuffbirger. Wieder bloß zwei Schuss. Zwei Schuss bedeutet zwei Tote. Ah, Granate! Nimm her, Granate, so schaut's aus. Nachladen, oh, 60 Schuss für en K, jetzt is over. Jetzt is Game over, Nazi-Scum! Wo? Ja, schmeißen wir mal Granate. Feindliche Granate! Feindliche Granate! Bist denn? Au, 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 au! Jetzt kemmen se alle von links, so meine Güte, was soll ich machen? Was soll ich machen? Wo müssen mer jetzt do nochmal anfangen? Bitte net do unten. Ah, danke schön. Feindbewegung voraus! Au! Überall Peng! Oh, ja, do kommt a lot of Peng. A lot of Peng, Alter. Granate geworfen! Was sonst noch? Das Ding is aa sicher scheiß drum. Dann nehmen wir lieber das Sturmgewehr 44. Haben wir sie alle? Ja, gern geschehen. Ach, verpiss dich, ich arbeite hier. Ihr geht zu den Flaks. Stell dir mal Helms Gesicht vor, wenn wir das schaffen. Echt jetzt? Er wird sagen, das wäre seine Idee gewesen. Konzentration. Da han gleich wieder irgendwo Nazi-Pimmel. Ich weiß genau, wie. Scheiße, das war knapp. Gewiefter Bastard. Da kommt er ums Eck. Der Strahlemann und Söhne. Weiß jetzt aa net, was ich do dazu sagen soll. Feindliche Truppen! Wo? Feindliche Truppen wo? Gib mir Granaten. Eindringlinge! Au, au, au! Ihr scheiß Arschlöcher, das is ein Wahnsinn! Aus alle Löcher kommen se raus. Erst einmal alles mit Granaten vollzimmern. Hab genau gesehen da hinten. Schmeiß eine Granate! Feindliche Truppen! Hab ich mir die jetzt selber wieder aufgeworfen. Ich bin ja der Oberheld des Heldendaseins. Wo han denn die Penner? Digga, kein. Bewegung voraus! Alter, der schießt mit der Granate auf mich, du scheiß Noob-Tuber! Da oben war noch einer, ich hab ihn genau gesehen. Wo is er? Oh, den haben wir sauber weggeflickt. Sauber weggeflickt! Hier noch einen. Ah! Lucas, hier durch! Fuck! Die Kanonen sind heftig! Er kommt aus der Deckung! Feindbewegung! Nachladen. MG! Alles klar, Leuchtsignal los, Des. Geht's ganz schön zu. Sobald ich schieße, klebt uns jeder Krautfresser in der Gegend am Arsch. Wir müssen sie abwehren, bis die Bomber da sind. Hilf mir mal mit dem MG. Ja, genau, das gibst mir auch noch. Dann schieß ich mit zwei. Ich schieß mit zwei. Mit zwei schieß ich. Des, das Leuchtsignal. Hä? Leuchtsignal. Das Beste ist erst in 4 Wochen. Da das ganze Jahr. Hätte nicht gedacht, dass der Tag so endet. Ach, scheiß drauf. Wieso nicht? Sauberes Akimbo MG 42. I'm all in. Packen wir's! Shut up and take my money! Üblich! Gib mir das MG, du Penner! Ja. Abflug! Mein MG! Was ist mit dem MG? Ah, ich muss aufladen. Ah, ah. Wow, das war ja wieder megamäßig langer Spaß. Nochmal! Also muss ich mir jetzt die Animation jedes Mal anschauen, wenn ich stirb. Geil. Geil. Richtig gut gemacht. Richtig gutes Zeug. Hilft das? Ja, ja. Packen wir's! Ja, kann ich jetzt bitte, für was haben wir das MG aufgestellt, wenn ich's nicht nehmen kann? Wie üblich, mache ich die ganze Arbeit. Ja, wenn wir untergehen, nehmen wir so viele der Penner mit wie möglich. Wie bitte Geld? Die Krautfresser ziehen nach rechts rüber! Die Schweine wollen uns flankieren! Oh. Ja, wie lang braucht das drum zum Nachladen? Geh weiter, Alter, was ist los? Rechts! Rechte Seite decken! Geh weiter, gib mir eine gescheite Waffe, das ist ja wohl ein total lächerlicher Scheiß da. Weiter vorrücken! Geht zur rechten Seite rüber! Los, los! Ja, Alter, Kim. Finde sie zum Teufel! Beschuss von rechts! Wuhu! Hab doch mit den falschen Ratten angelegt! Jetzt nehmen wir dies. Damit nichts passiert. Das MG ist im Arsch! Dann nimm ein Gewehr, wir sind hier noch nicht fertig! Wie, wir sind noch net fertig, oder? Ich hab grad so viel austeilt, dass sonst gibt's das. Du gewinnst nicht. Ich gewinne. Du holst besser mal auf. Lucas! Halbkettenfahrzeuge von rechts! Ich sehe sie! Ein Halbkettenfahrzeug weniger! Peng, peng! Die brauchen schon wieder zwei Schuss. Gefällt mir net. Krautfresser greifen von links an! Linke Seite! Ja, linke Seite, deine Mom ist linke Seite! Achtung! Sie stoßen vor! Oh nein. Konzentrazioni! Hier, du Spack. Spack, Spack. Wo? Scheiße! Die Krautfresser ziehen nach links rüber! Wo? Ich seh keinen. Ja, da unten. Sie sind ungeschützt! Wo sind, wo? Ich seh, links! Linke Seite gar keinen. Oh, hinterm Stor. Lucas, ich brauch dich auf der linken Seite! Ich brauch Munition, du Spacken! Hauptsache, mir laden schon wieder irgendwie Leute ein. Abhauen! Au! Oh, ich brauch da neue Munition. Gibt's doch keine Munitionskisten? Werf eine Granate, deine fette Mama ist eine Granate. Linke Seite, geh rüber zur linken! Ich brauch Munition. Schieß mit, oder? Irgendwann, der lebt noch. Oh Gott, jetzt kommen Panzer. I'm gonna die! Da kommen Krautpanzer! Panzer? Scheiße, wie viele? Spielt das eine Rolle? Halt einfach drauf! Oh, Scheiße. Tess, weiter geht's. Wie viele hast du? Ich hab alle. Ducke. Es gibt doch rechts auch wieder was daher, oder was? Wir müssen die Ärsche weiter abwehren. Wackelt nicht so! Jetzt hab ich gar keine Munition mehr. Doch, da hab ich noch Munition. Tess! Meine Scheißdrecksnachladung, Kruzifix. Nicht mit mir, Tess! Verflucht! Was ist das? Bomber! Fuck yeah! Fuck yeah, fuck yeah! Jakobs hat ein Leuchtsignal gesehen, Tess! Scheiße, ja, Tess! Lauchpanzer. Herbert, du und deine Fachkenntnisse des Handpanzerfahrens. Fuck America! Fuck yeah! Gefallene Soldaten ehrt man manchmal nur. Ja, macht schon Laune. Ist halt eine geile Ballerbude. Ja, Call of Duty ist einfach eine geile Ballerbude. Aber besinn dich da mal drauf, it is what it is, wenn du ihr Blut am Stiefel kleben hast. Das sagte ich Lucas, als wir uns das erste Mal trafen. Oh. Der Krieg lehrte uns beide diese Lektion. Ist er jetzt gestorben, oder was? Hab ich gar nicht mitgekriegt. Die starre Hierarchie des Alliiertenkommandos sah in Lucas nur seine Charakterfehler. Ungehorsam, flegelhaft. Hackelberger Sepp, merci für den Zwickel und merci für den Euro. Kannst mir Resi 1 Remake zocken? Das haben wir schon mal gespielt. Vielleicht irgendwann einmal. Er war perfekt für mich. This shit is so fucking suspicious. I can't handle the suspiciousness. Auch mit diesem fiesen rechten Haken. Sag das einmal ganz oft hintereinander, du bist behindert. Bleibt das Hirn stehen. Lucas spielte seine Rolle perfekt. Richter war verwirrt und stellte alles in Zweifel, was er zu wissen glaubte. Ich bin immer noch gespannt, was Projekt Phoenix noch grad is. Du siehst ein bisschen blasser aus als sonst. Bitte. Das Ziel. Das Ziel. Und schon wieder is 5 noch 9. Es ging nie darum, den Krieg zu gewinnen. Ich kann nur sagen, es macht Laune, weil sonst die Zeit net so schnell. Es ging nie darum, den Krieg zu gewinnen. Das war ein Putsch. Das war ein Putsch. Tempelhof. Dort plant er seine Flucht. Er taucht mit dem Reich unter. Oh, warte mal. Du warst nicht in den Plan eingeweiht? Tja, wir werden wohl beide auf dem Leichenberg da hinten enden. Eins habe ich gelernt vom Studium alliierter Strategie. Redundanz. Man braucht einen Plan B. Mit den Sowjets in der Stadt ist Lady Nachtigall mein Ass im Ärmel. Ich lasse sie für sicheres Geleit frei. Möcht er wieder das Hintertürchen ufflassen, der Herr Nazi-Sepp. Haha, das Hintertürchen. Hätte vielleicht funktioniert. Hacken wir sie. Das hast du mir immer gesagt. This door is so fucking suspicious, I can't take this suspiciousness. Ja, weiß ich nicht mehr. 2, 3 Jahre her. Merci dir. Birger, nimm bitte die Maus weg. Die is mir selber net aufgefallen. Entschuldigung. Ich lasse dich gehen. Don't eat yellow snow. Du hast nur einen Fehler gemacht, aber was für einen. I'm sorry. Du dachtest, du hast uns. Redundanz, Mann. Hab immer einen Plan B. Warum genau wird er jetzt net abgestochen? Warum wird er jetzt net abgestochen? Soeben kam die Nachricht. Wir haben sicheres Geleit aus Berlin. Ah, Prost! 3 Jahre warten wir auf diesen Moment. Manch guter Mann ging verloren. Rommel, Steiner, Hetzel. Aber ich versprach euch, Projekt Phoenix würde gelingen. Hitler bezahlte für seine Schwäche. Und er geht zu Recht in die Geschichte ein. Als Versager und Feigling. Die Rote Armee ist nun ganz nah. Und Berlin brennt. Aber aus der Asche ersteht unsere Vision von etwas Größerem. Auf das Vierte Reich. Heil Friesinga! YouTube is net auf meinem Mist gewachsen. Entschuldigung. Hey, Boss! Dein Plan. Was is, is eaner super toller Geleit aus Berlin Projekt Phoenix oder was? Ein Hitler umbringen und abhauen. Hä? Sieht aus, als hast du einen Fan. Was machen wir mit ihm? Ich hätte ein paar Ideen. Ich versteh die Frage net. Du willst die Ehre, Boss. Nein! Nein! Das ist deine Chance. Projekt Phoenix. Ich kann die Beweise liefern. Du hast deinen Teil getan. Rechts vom Jugulum. Ah! Unterm Schlüssel. Ah! Autschen! Böses Autschen. Das ist für Richard. Böses Autschen. Ja, aber an so einer Wunden stirbt man net, oder? Stirbt man an so einer Wunden? Ich hab keine Ahnung. Ich mein, natürlich kann's passieren, aber da is ja nix. Oder? Da oben is doch nix. Schlüsselbein, Messer, umdreht. Stirbt man da? Da herum. Richter denkt, Friesinga hat Hitler getötet. Ja, er taucht mit dem Reich unter. Die will entkommen. Flughafen Tempelhof. Na los, die Kacke ist am Dampfen! Die Kacke ist am Dampfen! Gut, früher oder später stirbst du am Blutverlust, ja. Jetzt sofort. Aber da an der Seite ist doch nicht dein Pulsschlagader. Oder? Oder wir beenden das. Stellen Friesinger und begraben das Reich endgültig. Vielleicht sterben wir in Berlin. Ganz sicher sterben die Nazis. Was wir auch tun, wir tun es zusammen. Friesinger kommt nicht aus Berlin. Schätze, meine Lamingtons können warten. Wait. Man tötet ja nicht alle Tage einen Führer. Da kann ich doch nicht Nein sagen, oder? Wie oft beginnt denn der Lexi eigentlich so pro Stund World of Warcraft zu spielen? Das frag ich mich. Also nach dir, Lady Nachtigall. Nur damit du's weißt. Es könnte immer noch sein, dass ich euch alle töte. Sind jetzt die Avengers endlich alle komplett, oder was? Auezwack. Das Vierte Reich. Aus is! Das ist der schnellste Weg, während sie oben kämpfen. Aus is! Das müsste dann jetzt aber auch die letzte Mission sein, oder? Drei habt's gesagt. Haben wir noch. Jetzt haben wir die Avengers. Ich mag der Iron Man sein. Entwischt uns! Entwischt uns! Verzeihen dann schon! Ah, ich hab wieder voll in die falsche Richtung geschossen. Entschuldigung. Bin ich jetzt quasi der. Peng, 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 peng. Ich bin dran! Autofahren! Komm schon, Arthur! Kannst du Friesinger einholen? Friesinger! Das ist ein Kübel und kein Rennwagen. Kübelwagen! Brauche nur Sicht auf seinen Kopf. Deutscher wird's nimmer. Schwerer Schuss, wetten wir? Wie viel willst du denn verlieren? Totaler Kaas, ich mag überhaupt nicht der Iron Man sein. Ich mag der verdammte. Ich kriege kein freies Schussfeld. Das sind doch lauter andere Krautfresser. Ich mag der Rocket sein. Es wird ein bisschen brenzlig hier drin. Ey, Friesinger, kann ich deine Frisur haben? Da kommt was Großes. Da kommt was Großes. Scheiße. Alter. Festhalten! Kommen wir auf den Panzer zu, sehe ich das richtig, oder was? What the fuck are you doing with the Kübelwagen? Mich in der Luft sehen! In Deckung! Was haben wir eigentlich noch für Waffen? Heilige Scheiße! Auf diese Artillerie feuern! Auf diese Artillerie feuern. Die bringen die Tunnel zum Einstürzen! Ich weiß überhaupt nicht, auf was ich schießen soll. Noch, noch? Auf diese Artillerie feuern! Auf die Artillerie feuern! Ich weiß doch nicht, was ist der Plan? Wahrscheinlich muss man in der letzten. Die Kanone! Verstanden! In der letzten Mission. Feindaktivität! Wechsle die Position! An deiner Flanke! Geschickt gemacht, Arthur! Halte meine Position! Konzentration, die letzte Mission, die ballert man jetzt auch noch durch. Jetzt haben wir ja anständige Waffen, weil mit dem Kaas da kommen wir nicht weit. Habt ihr keine Waffen dabei gehabt, oder was? Dann nimm das Flak mit! Bau das Flak auf den Kübelwagen! Wo müssen wir hin? Im Tunnel. Dann gehen wir in den Tunnel. Was ist mit dem? Das sind das Zivilisten. Da schießt man natürlich nicht drauf. Entschuldigung. Wir holen auf, keine Sorge. Da ist Friesingers Wagen! Und sein Empfangskomitee. Friesingers Wagen! Oh, Munitionskisten. Munitionskisten ist wichtig. Granaten. Hab schon wieder auf die eigene Leute geschossen. Hab's genau gesehen. Gebt ihm keinen Raum! Wir wollen ausbrechen! Der Feind zieht sich zurück! Weiterfeuern! Weiter so! Na los! Munition. Munition ist immer irgendwie das größte Problem, hab ich das Gefühl. Vorwärts! Hab ich so das Gefühl. Schau mal da in den Bunker rein. Was ist denn da los da drin? Was ist los? Oh, da wirft gleich ein paar Granaten. Nein, nein, psst, ab. Mein, überall bleiben die hängen. Au! Da gibt's so viel Munition. Nimm alle Munition. Ah, wo? Weil das quasi eine sehene Kotzscheiße verdeckt den halben Monitor. Furchtbar. Furchtbar. Muss nachladen. Wer soll denn da so irgendwas zielen? Was schießt denn überhaupt? Rauch voraus! Todesjäger! Was für Jäger? Schieß einfach! Was für Jäger? Todesjäger. Ah, Healing. Jetzt sterben wir wieder. Ey, chill, chill, kriegen wir schon. Leute, Hirschi, merci für den Zwickel. Ja, okay, schmeiß noch, Trütteli. Merci dir. Arthur, wie sieht's aus? Wo is denn jetzt der? Da is er. Angriff konzentrieren! Der Ausgang ist in dieser Richtung. Verbündete gemeinsam stark. Erfolg abgeschlossen. Ich weiß nicht, wird euch das auch einblendet? Zeigt ihr das? Da, wo müssen wir hin? Da müssen wir rauf. Kommt gleich der Jimmy. Ja, genau, wenn der ums Eck kommt, dann dreh ich komplett durch. So, was tun wir jetzt da herum? Wir beenden mal grad das Vierte Reich. Wird denn passieren, wenn man auf Zivilisten schießt? Ich mag's eigentlich gar nicht wissen. Freisinger ließ seine eigenen Leute im Stich. Sie nützen ihm nichts, also sind sie ihm egal. Ja, der Freisinger ist eingestürzt. Das ist ein Problem. Hast du noch mehr versteckte Bomben, Wade? Sind geradeaus. Los geht's jetzt. Wir haben keine Zeit, einen anderen Weg zu finden. Ich kann ja schon steppen. Ja, ja. Der Rosettenbär schreibt also, die Vertonung ist derb, derb, derb scheiße. Ja, also manch Synchronstimme ist wirklich scheiße, manche ist dafür richtig gut. Also kommt irgendwo ein Mittelmaß aus. Es geht schon noch viel schlimmer. Die Russen legen alles in Schutt und Asche. Gut. Leck mich am Arsch, die Russen legen schon wieder alles in Schutt und Asche, die sind vollkommen Rush B, Alter. Wo muss ich denn jetzt hin? Lasst euch nicht ablenken! Verfolge Freisinger. Hier draußen ist es total irre! Mehr Granaten, mehr Munition. Was? Wie ist Freisinger hier durchgekommen? Freisinger bleibt! Wir machen Fortschritte! Freisinger! Freisinger sei Friese, Alter! Ich kann nichts sehen mit diesem MG. Wo? Wo schießt? Wo? Einfach nur wo? Irgendwo. Tut mir leid, ich seh mit dem Drecksgewehr nix. I gonna die. Durch den Park! Weiter! Hier draußen ist es total irre! Durch den Park weiter. Wo, wo? Da, mitten am Feld! Wo rennen denn meine Leit hin? Die rennen einfach an den Typen vorbei. Nein, ich hasse euch so viel, ihr seid so useless, das ist unfassbar. Da hinten steht er. Und ich kann nicht nach rechts zielen, weil ich rechts nix seh. Schön. Zauberhaft. Wundervoll. Los, weiter! Los weiter, sagt er. Super Spitzen-Nachtigall. Ich weiß nicht, die Scharfschütze. Nur 1 Meter vor ihr steht jemand, sie kann nix tun. Wie ist Freisinger hier durchgekommen? Weiter! Wir machen Fortschritte! Graben, nachladen. Stoßt weiter zum Flughafen vor! Auf das Halbkettenfahrzeug konzentrieren! Konzentrieren Sie sich bitte auf das Halbkettenfahrzeug. Dankeschön. Die Artillerie zerstören! Ziele auf die Folge schon wieder abgeschlossen. Gehen wir! Da kommen sie! Geht was vor! Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding! Je schneller wir hier raus sind, desto besser. Bernhard, merci für deinen Fünfer. Bussi aufs Nussi, ich bin grad ein bissel beschäftigt. Mein Gott. Bewegung! Der Feind zieht sich zurück! Brauchen wir noch keine Munition. Alles gut, da sitzt einer. Feindaktivität! Weiter! Der Flughafen ist da vorne! Ich kannte mal einen Typen, der hätt's geliebt, diesen Ort in die Luft zu jagen. Ich kannte mal einen Typen, der hat's geliebt, diesen Ort in die Luft zu jagen. Ich weiß nimmer wen, ich hab ihn vergessen, weil eure Charaktere so lächerlich sind, dass es wirklich schon fast nicht zum Aushalten ist, aber sag's keinem. Werfe eine Granate! Ein Schwarzer im Zweiten Weltkrieg, der bei den Amerikanern 1945 irgendwelche Befehle erteilt. Ja, genau. Good joke, Mister Activision. Very, very well done. Wir gehen aus der Deckung! Feindlich, wir sind fast da! So, erst einmal sauber eingegrotzt von der Seite. Oh, da ist ein Raketenwerfermann. Der schießt auf meinen Mann mit dem Raketenwerfer. Because it's a Raketenwerfermann. Oh, leck, Alter, da geht's ganz schön zu. Ja, Mensch, hier. Beschissene Panzer! Die Diversität, die Schießquote. Alles auf den Punkt getroffen, Herr Sprengel. Gerne doch, aber vorher zerfetzen mich bestimmt die MGs. Das Gebäude da! Ich gehe rein, suche ein Fenster und schalte die Schützen aus. Anstatt dass man an Vasili Zaitsev sei Geschichte erzählt. Ah, dann nehmen wir lieber Weiberleit. Because very, very true. Es hat eine gegeben, ja, aber Solltet ihr auch. Im Vergleich zu dem Spiel schaut Battlefield historisch akkurat aus, das stimmt, ja. Sichere Luft. Da reißt alles, ich kann nix sehen. Schau, als tät ich irgendwas sehen. Wer bin ich jetzt? Bin ich jetzt sie? Herr Marder! Welcome to the squad! Wo ist sie aufs Lustig? Du bist schon lang. Du bist schon lang hier. So, jetzt haben wir die Scharfschützen-Tussi. Da spielen wir jetzt wahrscheinlich nur einmal alle fünf Charaktere. So wie ich mir das jetzt gut vorstellen kann. Scheiße. Was hat denn sie für eine krasse Pistole? Geht mit dir? Alter, was ist das für eine Pistole? Wieso schießt die so schnell? Das Gebäude links! Greif ihre Scharfschützen an! Wo, wo, wo? Ja, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon. Aber ich muss erst 4 Stunden nachladen. Feindliche Granate! Infanterie auf offenem Feld! Ah, Granaten zu mir geworfen. Dummer Birger. Konzentration, die kriegen wir schon. Muss ich irgendwas bestimmen zum Schießen, oder? Ah, ja. Ach ja. Für dich, Mischa. Guter Schuss, Polina! Beste Schuss, Alter! Lucas, du musst diese Panzer zerstören! Panzer zerstören schon wieder? Look at me, I'm the Panzerzerstörer. Was muss ich denn? Lasst sie nicht entkommen! Immer weiter vorrücken! Setzt die Sprengsätze ein! Ja, setz die Sprengsätze ein, das sagst du so einfach. Das heißt, wo muss ich hinkommen, Alter? Knappe Geschichte. Knappe Geschichte, knappe Geschichte. Bravo! Gut gemacht! Gar nicht so schlecht! Da dreht er sich. Wieso ist jetzt mein Sprengsatz da runtergefallen, oder was? Was soll denn die Scheiße? Weiter Sprengsätze! Infanterie! Wir wurden getroffen! Granate geworfen! Sie sind aus der Deckung! Ich hab zwei erwischt! Weiter so, Lucas! Kriegen wir schon den letzten. Du, tu dich mal nicht hinunter. Au, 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 wo, wo, wo? Au, wo? Wo? Au, immer noch. Der is der Allergeilste. Was? Los, na los! Arthur, die Panzer sind erledigt! Und jetzt? Du, da schmeiß ich eine Granate rein! Werfe Granate! Granate! Okay, ciao! Scheiße! Wade, du gehst vor! Wir folgen dir rein! Ich werde es kurz machen! Ein Glück, ihr seid am Leben! Konzentration, Leit. Heit wird net so viel umeinander blödelt. Wir sind vollzählig! Feinstes Pro-Gaming an den Tag gelegt. Damit ich mir beim nächsten Mal net wieder irgendeinen Scheiß so hören muss vom Backseat Gaming Bauernzentralrat. Schnapp dir die Krautfresser auf der Treppe! 4 Sekunden stirb ich wieder. Garantiert. Nein, mag kein MG 42. Hau ab! Mag ich net. Karabiner möcht ich. Liegt da irgendwo ein Karabiner? Ich seh keinen. Was ist jetzt da unten los? Wo müsst man hin eigentlich? Erreiche das Rollfeld. Dei Mama is ein Rollfeld! In unsere Richtung! Sie wollen ausbrechen! Ah, da ist er. Au! Weiter so! Hallo. Da liegt der Panzerschreck. Werden wir doch mal austesten. Feinde beim Uhrenturm! Tja! Ja, was mit euch da unten? Ruhe! Mein Karabiner rutscht ja ins Gesicht. Au, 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 hier rutscht's mir ins Gesicht. Das hab ich schon gesehen. Mittlerer Uhrenturm ist frei! Nochladen. Nochladen. Konzentration. Zero Depth möcht ich sehen. Was ist jetzt mit dem da? Wir drängen sie zurück! Weiter geht's. Bewegung! Sie fallen zurück! Schmeiße eine Granate! Oh, Scheiße. Der Raum ist fast leer! Ja, leg halt an, lad net viel. Meine Güte, Alter, was ist denn mit dir? Was hab ich denn da wieder für einen Klappbart? Was ist denn jetzt wieder kaputt? Nein, das ist der schlechteste Avenger von alle. Nein, wenn ich schon ein scheiß Auto-Aim hab, dann ziel da einer daneben. Ich kotze her. Diese Scheißdrecksfähigkeit von diesem Klappspaten, Alter. Ja, das kann ich auch. Wirf doch net zurück, du Mongo. Wo haben wir's jetzt? Zum Rollfeld geht's da lang. Kruzifix. Das ist der Typ, den wir auch im Pazifik bei den Japanern gespielt haben. Mit diesem komischen Slow-Mo-Wallhack durch die Wänd blinken Ding, wo du auf einmal einen Auto-Aim hast, der nicht trifft. Wow! Oh, das Hakenkreuz hab ich runtergedrückt. Jetzt genau gesehen. So, Kiste mit Mun. Nur zu, Wade. Ja, mach auf. Uns erwarten. Hey, Lucas, hast du einen Knaller für mich? Bestell Größe von mir. Peng, peng. Okay, ciao. Bumm. Bum, bum, peng. Ah, Scheiße. Ja. Ich brauch so lang zum Repetieren, bis wir die alle down haben, haben wir alle tot. Oh, hat er mir eine geschmiert. Was ist jetzt? Saubere Randale. Wenn ich Berlin nie wiedersehe, bin ich glücklich. Ich kann nicht glauben, dass wir uns mal einig sind. Schön, dass wir uns alle verstehen. Friesingers Taxi hier raus kann nicht weit sein. Jetzt haben wir her wieder. Jetzt muss ich mir kurz was trinken. Los! Damit nichts passiert. Ja, los, los. Da wären wir. Wohin? Kurz vor dem Ende. Gibst du mir Schnappen wir uns den Bastard! Für Novak! Und für Richard. Novak und Richard. Und für die ganze Diversity, LGBTQ, bla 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 bla, ich bin eine fette Pute, Scheißhaus-Community. Los geht's. Scheiße, wo ist er? Er muss auf der Rollbahn sein. Rauch voraus! Todesjäger, Beeilung! Macht euch bereit! Arthur, er hat dich im Visier! Todesjäger schon wieder. Au! Ich seh gar nichts. Wieso seh... So, ist untötbar. Ach so, Entschuldigung, er ist untötbar. Das wusste ich nicht. Ich warte auf dich, Boss! Bringen wir mal mehr Granaten da rein, damit nichts passiert. Wo ist denn das hier? Schaltet den Todesjäger aus! Alter, wieso ist der 1 Meter neben mir? Wo sind die anderen alle? Was zur Hölle? Was war denn das jetzt wieder? Schaltet den auf dem Steg aus! Scharfschütze bewegt sich! Der killt mich wieder auf einen Schuss, ich seh's genau. Bin an ihm dran! Scharfschütze bewegt sich! Hier ist noch ein Scharfschütze! Scharfschütze kann mich mal. Ist schon vorbei mit dem Scharfschützen. Nicht allein sein. Das Rollfeld ist gleich da draußen. Das Rollfeld. Das ist es. Das geht nur zu zweit. Dann los! Wir schaffen das! Wird schon wieder diskutiert wegen die Hakenkreuze in die Spiele. Seit 2018, glaube ich, ist es erlaubt. Aber nur mit dem brauchbaren Kontext. Friesinger ist entkommen? Was genau hätt ich denn jetzt da? In einem Vollsprint in der Slow-Mo hinlegen oder was? Wir schaffen das! Da ist er! Ja, wo's jetzt? Ist jetzt auch nimmer divers genug, wenn man Nazis in den Kopf einschießt, oder was? Wir schaffen das! Gott, das kotzt mich so. Da ist er! Was genau soll ich jetzt eigentlich machen? Nicht anhalten! Einfach rennen, Arthur! Wir geben dir Deckung! Auf den Weg! Hau ab, Wichser! Ich check nicht ganz, was die wollen. Wir sollen ihm jetzt im Auto nachlaufen, währenddessen er im Auto ist, oder was ist der Plan? Halt ihn auf! Du hast ihn gleich! Oh nein, der Friesinger will weglaufen! Friesinger! Jetzt hat's dich, Friesinger! Es ist vorbei! Ihr könnt mich nicht töten. Und doch sind wir hier. Nicht mal die Alliierten überlassen so eine Entscheidung Untergebenen. Wir brauchen ihn lebend, Boss. Wir brauchen die Informationen, die er hat. Hey, töten oder mitnehmen? Ich starte jetzt. Er wird nie reden. Steh auf! Eure Nationen behandeln mich sicher gut. Zum Dank für meine Kooperation. Ein friedlicher Neuanfang. Ein Luxusleben in Amerika. Liegt mir vielleicht. Vielleicht gründe ich eine neue Familie. Ja, eher nicht. Nein, niemals. Eher nicht. Du kriegst keinen Neuanfang. Anzünden, geil. Oh nein! Öl! Das ist ein neuer Anfang. Echt, echt. Mit der Zigarette, mit der brennenden Zigarette. What year is it? 1988. Wie wertvoll ich für euch sein kann! Welche Frage ist das? Du bist es nicht wert. Okay. Das war's dann wohl. Okay. Verschwinden wir hier. Das is a interessante Information, Mister Baumdrossel. Wenn's das net tust, dann tut sie. Wie sieht's da draußen aus? Oh, haben wir's jetzt durch, oder was? So, wie ich es mag. Hey, wir sind wieder im Geschäft. Das ist es. Sehen wir nach. Was is jetzt noch grad das Projekt Phoenix? Die Kapverdischen Inseln, die Bahamas, Argentinien. Sogar die Antarktis. Gott, diese Bastarde haben Geheimoperationen auf der ganzen Welt geplant. Direkt vor unseren Augen. Hey Leute, seht euch das an. Es geht los! Das ist der verdammte Jackpot. Na los, haut rein! Was ist denn das? Projekt Nova. Ich hab was Besseres. Projekt Äther. Wiederauferstehung. Will irgendwer etwas Nazi-Gold? Wir haben noch einiges zu tun. Jetzt net so, alle habt's mit heimgenommen, ihr Dreckswichser. Da bist du. Ich wollte gerade den Autopiloten testen und nach hinten kommen. Was ist Projekt Aggregat? Geheime V2-Raketeneinrichtung. Denkst du, du könntest die fliegen? Ha, ich kann alles fliegen. Festhalten da hinten! Fick dich, Wayne. Die Mission war abgeschlossen, aber mehr würde folgen. Im Feuer geschmiedet waren wir die Speerspitze. Wir waren Vanguard. Was? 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 Okay, ciao. Also. Haben wir jetzt, wir haben, also. Hirschi schreibt, das is das Geld net wert, kann ich bloß sagen. Gut, man kauft sich wegen der Singleplayer-Kampagne aber auch kein Call of Duty. Seit 15 Jahren nicht. Aber das is schon krass kurz, gell? Also leck mich am Arsch, das is schon krass kurz. Aber das Ende war ja wohl jetzt ein kompletter Witz. Was soll denn das jetzt gewesen sein? Soll das ein Cliffhanger darstellen oder was? Und nächstes Jahr gibt's dann die Fortsetzung von diesem Kasperl-Squad da. Das ist schade. Das ist sehr schade. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich freu mich wie ein Schnitzel auf die neue Warzone-Map. Neue Waffen, neu alles und Season 1 und wieder von vorne anfangen und so. Da hab ich voll Bock. Das kommt, wann fangt's an? Am 9. Dezember, glaub ich. Das ist nächsten Donnerstag. Aber ganz ehrlich, wenn ich Ich mein, ich bin jetzt da im Stream, ich hab heit eh relativ wenig gschmatzt. Ich glaub, das habts aa mitgekriegt. Ja, und ich bin relativ gut voragekommen. Wie lang hammer jetzt da ohne gespielt an die drei Missionen? 1,5 Stund. Und die anderen Missionen, gut, die hab ich schon mal gesehen gehabt, die hab ich heit Nachmittag einmal auf 2,5 Stunden schnell durchgespielt. Allerdings auf einem Schwierigkeitsgrad niedriger. Einen. Nicht ganz unten, aber einen niedriger. Da müsst der MTDNet, hast ja eh nix bezahlt dafür. Nein, ich krieg Call of Duty geschenkt. Natürlich hab ich's gekauft. Ja, ich spiel COD sowieso nicht, ich bin eher der Rush-B-Typ. Der klassische Counter-Strike-Mann fuckt den Call of Duty-Mann an. Der Call of Duty-Mann fuckt den Battlefield-Mann an. Und der Battlefield-Mann hat grad gar keinen zum Anfucken, weil sein Spiel das schlechteste des Jahres ist. Tja, also ganz ehrlich, normalerweise ist Call of Duty Kampagne immer für etwas zu haben. Und die Kampagne an sich war auch nicht schlecht. Ja, braucht man nicht schmatzen. Es ist halt eine Ballerbude, das ist man von Call of Duty gewohnt. Das hat abgeliefert, wie es immer ist. Das Setting, gut, da scheiden sich die Geister. Ich kann Zweiter Weltkrieg, Zweite Weltkriegs-Settings schon seit 15 Jahren nicht mehr sehen, weil ich damit aufgewachsen bin. Aber es ist schon krass kurz. Also normalerweise, was waren die letzten? Cold War war letztes Jahr, wie lang haben wir da ohne gespielt? Ich glaub, vier Streams, 4 mal 2 Stunden, also schon so, oder wie viel, oder fünf Streams, glaub ich, oder? Wie lang haben wir für Cold War gebraucht? Und das war eigentlich eine ganz coole Kampagne. Da war jede Mission ein bisschen anders. Und da haben sie es versucht jetzt mit den verschiedenen Charaktere, da wo manche waren cool, ja, die Scharfschützenmission, die war cool. Sebastian Klein, wenn du auch für Call of Duty 80 Euro zahlst, dann kann ich dir nicht helfen. Entschuldigung, ich kann dir nicht helfen. Kein Mensch zahlt für Call of Duty 80 Euro, außer die, die einen Multiplayer 1000 Stunden aufwärts suchteln, und da ist 80 Euro geschenkt. Fünf Streams, also gute 8 bis 10 Stunden. Das heißt, ohne Stream brauche ich in der Regel dann immer 20, 30 Prozent weniger lang, weil ich mich halt nur 100 Prozent aufs Spiel konzentriere. Aber da haben wir in 4 Stunden durch. Wenn ich mich anstreng, sind wir in 4 Stunden durch. Wenn ich Cutscenes, lass einmal die Cutscenes weg, das sind relativ viel. Und auch Ingame-Cutscenes, die kannst du nicht überspringen. Das hat mich einmal am meisten getriggert, weil ich es heute nochmal durchspielen hab müssen. Also bis daher spielen hab müssen, wo wir heute angefangen haben, weil ich mein Save-Game gelöscht hab. Dann haben wir, glaub ich, effiziente Spielzeit 3,5 Stunden. Das ist schon sehr wenig. Uff, das ist schon sehr wenig, gell? Die beste Call of Duty Kampagne, die ich zumindest noch in Erinnerung hab, ist Modern Warfare. Das war das vor 2 Jahren. Die war verdammt gut, das hat mir verdammt gut taugt. Das bereue ich auch ein bisschen, dass wir das nicht im Stream gespielt haben, aber da hab ich noch gemeint, wie soll ich sagen, das Publikum, also ihr als Zuschauer, habt keinen Bock auf Shooter, aber mittlerweile ist euch offensichtlich scheißegal, was wir spielen. Der Scheibe schreibt, zeig dein Testmerch her. Nein, weil er noch nicht fertig ist. Könnte eventuell was für dich sein, was? Was, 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 Mister Alpha Wolf, was, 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 was? Hast du mal ankönnen, Herbert, hast du mal bei Enlisted reingeschaut? Kenn ich nicht. Kenn ich nicht. Das ist der Grund dafür, dass du einen Spielstand nicht speichern kannst, weil du ihn nicht brauchst. Ja, weil von 100 Leuten, die sich Call of Duty kaufen, genau zwei einen Story-Modus durchspielen. Naja. Endresultat, Fazit des Spiels. Es ist eine Call of Duty Ballerbude, die abliefert, was Gameplay betrifft. Das macht jedes Call of Duty. Das Shooter und Gunplay ist einfach gut. Für die Leute, die es nicht mögen, wird's nie gut sein. Die Story an sich, ich mein, das ist schon ganz nett, die Idee, diese Charaktere da so nach und nach vorzustellen und ein eigenes Ding, ein eigenes Level zum geben. Aber ganz ehrlich, die Story dahinter ist eine absolute Behinderung. Dann dieser Diversity Squad geht mir schon wieder auf den Sack ohne Ende. Ein Schwarzer. Ein Schwarzer in den 40er Jahren bei die Amerikaner, der im Krieg irgendwelche Leute rumkommandiert. Lol. Und das Weiberleid im Krieg als die ultra krasse Badass-Tussi und so. Ah, ich weiß auch nicht. Löwenzap, es gibt noch Zombie-Modus. Ja, das stimmt, den hab ich kurz einmal mit einem Kumpel gespielt. Der ist so schlecht wie noch grad ebbs. Der interessiert mich überhaupt net. Eichelsau, mir ist das Spiel wurscht, ich schau die Streams wegen dir und das gefällt mir immer wieder aufs Neue. Ja, heut war ich aber relativ stad. Ja, ein bissel konzentriert, ein bissel Headshots ausgeteilt, damit nix passiert, ne? So, aber den Abspann lasst man mir durchlaufen, das tun wir bei jedem Spiel, das wir durchgespielt haben. Die Frage ist, jetzt könnt man uns noch ein wenig unterhalten, was wir nächste Woch tun. Ich sag das ganz ehrlich, wenn der Scheißdrecks-Landi-Server wieder net gescheit funktioniert, dann kotze ich. Außerdem ist das Spiel buggy ohne Ende und, aber mir werden fast net auskommen. Mir werden fast net auskommen. Was? Fazit à la YouTube: Es konnten nicht genügend Daten für diese Statistik gesammelt. Was, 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 was? Vielleicht MW, Mister Fliege, was meinst, was heißt vielleicht MW? Heut ist der Landi-Server gegangen. Um 8 oder was? Werd ich mir übers Wochenende mal anschauen. Offstream. Möcht's einen Modern Warfare Story Mode spielen? Im Ernst jetzt? Der ist 2 Jahre alt. Also wir brauchen auf alle Fälle noch fünf Streams zu füllen. Davor ist einmal mindestens noch ein, zwei Mal der Landi. Muss sein, es hilft net, damit wir den Server wenigstens ein bissel ausnutzen. Oh, der Picky Pickle Rick schreibt, es wird das erste COD, das ich mir nicht kaufe. Um ganz ehrlich zu sein, wer sich bis jetzt das Call of Duty noch nicht gekauft hat, der kauft sich's auch nimmer. Ja, also, so kommt's mir zumindest vor. Was? Ja, spiel's halt, aber en Schlaubi braucht man. Was für en Schlaubi? Der Captain Price, ja, der hat mir auch taugt. Der Captain Price hat mir auch taugt. Also ich bin für Payday 2 oder mal wieder The Hunter. Bockt mich momentan grad beides net so, muss ich ganz ehrlich sagen. DayZ, ja, hab ich auch schon überlegt, aber nimmer vor der Weihnachts-Mini-Pause. Eher dann für nach der Weihnachtspause, weil da fangt's dann wieder an, dass uns die Spiele ausgängen. Es kommt nix. Ding kommt. Oh, da werden wir lang einisuchten. Da werd ich wahrscheinlich mir sogar e Woch Urlaub nehmen und vielleicht jeden Tag streamen oder, wie heißt's denn? Elden Ring. Sind Elden Ring-Fans da? Sind From Software-Fans da? Dark Souls, Sekiro und so weiter. Cyberpunk müssen wir noch fertig spielen, Mister Sprengi, lieber bring ich mich um. Pizza Connection kann man mal. Ja, das ist so ein bissel vor Weihnachten so, der Nostalgie halber, das mag ich eigentlich eh ganz gern. Ich hab mir gestern, ich fang momentan auch wieder mit der Birgerin an, mir die typischen alten Ghibli-Animes anzuschauen. Gestern haben wir uns Kikis kleiner Lieferservice angeschaut und das ist einfach nett. Ja, das mag ich einfach. So, um alte Zeiten wieder aufleben zum lassen und das gefällt. Oh, Nausicaä, ja, Nausicaä ist auch ganz gut. Der folgt auch noch in die nächsten 3 Wochen. Was haben wir uns letztes Mal haben wir uns angeschaut? Also gestern war's Kikis kleiner Lieferservice und vor einer Woche war's, Scheiße, was haben wir uns da angeschaut? Das wandelnde Schloss. Ah, das ist ein guter. Was hält man von Retro-Zocken? Alte Spiele. Die Frage ist aber, was? Jurassic World 2 haben wir noch. Ja, stimmt, das ist dieses Aufbauding. Hab erst Das Schloss am Himmel geschaut. Auch ein wunderbarer Film. Ja, schön. Haben wir kein geiles Story-Game auf Lager? Ja, nicht so wirklich. Macht mir Vorschläge, bitteschön. Dankeschön für den Zwickel, Alter. Merci an den Löwen und merci an die Eichelsau übrigens. Alte Spiele, also Skyrim, die 10. Version. Und Das wandelnde Schloss, no, hast recht, das auch noch. Stimmt. Das haben wir uns vor 2 Wochen angeschaut und gestern haben wir uns Kikis kleiner Lieferservice. Ich freu mich schon am meisten auf, der beste ist Chihiros Reise ins Zauberland. Und Prinzessin Mononoke ist auch ganz stark. Den hab ich lang nicht angeschaut, weil er halt Prinzessin Mononoke heißt. Und was erwartet man von einem Film, der Prinzessin Mononoke heißt? Absolut nix. Dann schaust du ihn an und denkst, aber verfickte Scheiße, das ist ein verdammtes Meisterwerk. Ja, gut. Aber was weiß ich schon. Löwensepp, wie wär's mit Monkey Island 2 oder Subnautica? Na, Subnautica hab ich auch überhaupt keinen Bock nicht. Das ist auch so ein Spiel, das niemals endet. Monkey Island 2. Können wir schon ein bissel natter? Hast Control schon mal gespielt? Ja, hab ich. Chihiros Reise, Beste. Das is mit Abstand, find ich, ja, für mich, ich find en Mein Nachbar Totoro find ich noch a wenig schöner, keine Ahnung. Das sin einfach schöne Filme. Und jeder, der was anderes sagt und noch, am besten die Leut, die noch keinen davon gesehen haben und das schon absagen, weil sie halt meinen, das sind so kindliche Filme, ja, sind's. Sie haben aber einen, wie soll ich sagen, einen sehr erwachsenen Unterton meistens und beste Leben, Alter. Indiana Jones and the Last Crusade. Das is eins, das hab ich als Kind 100.000 Mal angefangen und nie durchgespielt. Das Indiana Jones Adventure. Desperados 3, a bissel sneaky peaky Cowboy Action, das hab ich offstream schon durchgespielt. Innerhalb von einem Samstag. Ich liebe Commandos, ich liebe diese Art und, wie nennt man diese Spiele eigentlich für Commandos? Bin ich aufgewachsen damit. Räucheraal, welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Danke für deine Mitgliedschaft. Spiel die alten Wing Commander Teile. Die laufen doch nirgends mehr, oder? Joe, was is denn jetzt wieder los? Gibt's jetzt wieder Mitglieder umsonst? Da müssen wir fast einen Mitgliedersound einschalten. Warte mal. Der is jetzt beim Vollbier-Squad. Jonas, Räucheraal, merci für eure Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, dankeschön. Stimmt, RimWorld haben wir noch. Oh, da fürchte ich, is a Savegame aber auch draufgegangen. Ich hab meine Savegames von der Festplatte runtergezogen vor dem Neiinstallieren. Vielleicht is aber RimWorld so gut gemacht, dass man a Savegame umziehen kann. Mit einem Emulator läuft alles, ja genau. Und dann lauf ich ins Gefängnis in 5 Minuten. Ich war für Wall-E das PC-Spiel. Are you serious? Wollen wir halt ein wenig in San Andreas Remaster spazieren. Wer sich die GTA Remakes kauft, Dampfi, verzeih mir. RIP. Ja, aber RimWorld hört sich schon mal gut an. Für RimWorld is a gutes. RimWorld is gut. RimWorld is a guter. Oh, Theme Hospital. Das hab ich geliebt, das hab ich für PlayStation 1 gehabt. Kennst du den Anime-Film Paprika? Der ist auch echt gut. Ja, den kenn ich und hab ihn gesehen und hab ihn für gut empfunden. Hab ihn aber schon lang nimmer gesehen. Das ist lang her, wie ich den gesehen hab. Stimmt. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der is jetzt beim Vollbier-Squad. Grascha, merci dir. Wie war's mit Titanfall 2? Haben wir in vier Streams durch und hat eine schöne Story. Ah, Titanfall. Ich weiß nicht, Titanfall zirkt mich überhaupt nicht. Was hält man übernächste Woche von der neuen Warzone-Map? Was hält man da davon? Lübsepp, wie wär's denn mit The Witcher im Stream? Das dauert auch zu lang, das ist ein 100 Stunden Aufwärtsspiel, das ist. Wenn's das schon selber durchgespielt hast oder Dark Souls 1 weiterspielen. Oh, da fürchte ich, is das Savegame auch flöten gegangen. Schon, Dark Souls 1, aber das ist eher so ein Wochenendspiel, da wo wir Open End machen können, weil da stirb ich halt 2 Stunden bloß. Merci für den Euro. Manu! Silent Hill, Dark Souls, Oddworld, Resident Evil 1. Sollen wir das allererste originale Resident Evil 1 spielen? Counter-Strike möchtest von mir mal sehen. Mister Roadfucker. Das Spiel gang ich nie wieder an. Räucheraal! Hörst jetzt auf! Fix leiten! Wir brauchen in Graz eine ordentliche Weiße und den Passierschein A38. Grutzenest. Räucheraal, du Zipfel, Adam. Was tust du die Österreicher schon wieder? In Graz a ordentliche Weiße und den Passierschein A38, Kruzinesa. Danke dir. Grüß nach Graz. Bitte recht schön. Counter-Strike? Nö, nicht mehr. Keine Ahnung, da ist das einfach keine Ahnung. Da hab ich keinerlei Gefühl mehr für das Gunplay. Keinerlei Game Sense mehr, keinerlei gar nichts. Null, nada, niente. Aber wir könnten mal einen Community-Zock in Counter-Strike machen. Einen einfachen, dummen, da, Server, gehen wir alle drauf, spielen wir gegeneinander. Werd ich nur aufs Maul kriegen. Ich hab seit, ich glaub, kurz einmal hab ich's einmal mit den Mods, hab ich kurz einmal Counter-Strike gespielt. Weiß ich nicht, was mich da geritten hat, und dann aber so hab ich seit 5 Jahren kein Counter-Strike mehr gespielt und länger, glaub ich. Sprengi, ich wollt's grad sagen. Wie viele Leute haben an dem Spiel gearbeitet? Versteh die Frage nicht. Alle. Außer ich. Keine Ahnung. Wie lang soll der Abspann werden? Ja! Was haben wir denn sonst noch? Transport Fever kann man natürlich einhauen. Star Citizen kennst. Ich habe Star Citizen. Kenn ich natürlich. Auf das Spiel wart ich sehnlichst, aber das wird, glaub ich, in dem Leben nix mehr. Silent Hill wär wirklich auch nicht verkehrt. Project Zero, ja. ich auch noch in Erinnerung, des net verkehrt war. Des alte, gibt's Silent Hill 1 für en PC? Ohne Emulator oder irgend so en Mist, oder kriegen mer bloß en Stress? Der Roadfucker schreibt, sei ehrlich, ward der mega Gaudi. Des weiß ich net. Wer is für Counter-Strike? Einser eineschreiben im Chat für ja, Nuller für na. Los geht's. Ich trink dabei und rauch a weng. Oh, da schaut's gar net. Des is des erste Mal, wo ich am Anfang mehr Nuller als Einser seh, egal was ich frag. Was war da wieder? Löwensepp. Satisfactory, Resi 1 ward echt retro. Satisfactory, da brauchen mer aa viel länger. Des klangt jetzt für fünf Streams. Davor han mindestens noch ein, zwei Mal der Landi drin, bis der Server auslauft. Und für zwei Streams is Satisfactory wieder angefangen und nix fertig gemacht. Es is sehr wenig Counter-Strike. Also der Wunsch nach Counter-Strike is sehr gering. Kann ich verstehen. Wie wär's denn einmal mit em LOL? Wie wär's denn einmal mit em League of Legends gegeneinander? Ab in den Chat, LOL 1 für ja, LOL 0 für na. Also League of Legends, ja. Des schwimmt nämlich für mich auf derselben Ebene, ja. Der Abschaum des Internets. 50 % spielt LOL, 50 % spielt Counter-Strike. Und wenn's ganz krass kommt, spielen's beides. Oder hat wirklich gar keiner Bock? Schau hin, null, absolut null. The Forest mit Galopp-Mainz und Thrombosen, Jonas. Was? Resi 1 hast nur Twitch only angefangen, aber nie fertig gemacht. Des stimmt. Damals Remake einmal angefangen, gell? Also LOL halt wirklich. Also des Einzige, auf was die Leute noch weniger Bock haben wie auf Counter-Strike, is offensichtlich LOL. Kapier ich gar net. Ja, wir haben schon, hab ich schon. Oh, Mister Blaskowitz! Merci für den Euro, wie wär's mit Wolfenstein? Möcht's en Shooter sehen, oder was? Aber wenn dann mit dem guten alten Wolfenstein 3D. Ah, ich weiß net. Beni, wie wär's mal mit Dead Island? Ah, ich möcht halt gern Dings spielen. Hätt net eigentlich am 6. Dezember, fuck, wie heißt der Zombie Open World? Ja, da wo der zweite Teil kommt, aber ich glaub verschoben worden is. Wie heißt denn? Ab in den Chat, wie heißt denn? Ich bin so behindert. Mir fällt's net ein. Aru Eis, Birger, du bist schon ein horgliger Hund. Ja, bin ich. Dying Light. Ja, Dying Light 2. Wenigstens einer mit Ahnung. Da, wer war's denn? Der 5, Arcastrophic. Und der Fusori Dingsbums Master, jawohl. Auf Stalker 2 hätt ich Bock. Ich mein, wir brauchen irgendwelche einfach. Spielt irgendjemand TFT? Bitte Einser und nur Einser in den Chat eine, wer's spielt. Des haben wir auch schon mal gestreamt. Ich erinnere mich, is lang her. Da war's grad nei. Spielt irgendjemand TFT? Keiner wahrscheinlich, oder? Jo, der Shadow Jonas. Einer. Sind aber net viel. Ja, der Herbert, was ist TFT? Es gibt TFT noch? Ja, sauber sogar gibt's des noch. Es ist besser denn je. Ich glaub, dass ich in die letzten 3 Wochen so viel TFT gezockt hab, dass ich mir schon überlegt hab, so, Alter, what the fuck am I doing? Was ich in der Zeit alles zerreißen hätt können. Was, TFT? Heit hat man doch OLED. Ach du Zipfeladam. Hab ich vor einem Jahr aufgehört, ja, da kommt immer wieder eine neue Season, dann gibt's komplett neue Trades und Champs und Mechaniken und so weiter. Des war Teamfight Tactics, oder? Jawohl. TFT ist Teamfight Tactics. Des ist quasi ein Spiel im League of Legends Universum, hat aber nix mit dem eigentlichen League of Legends zu tun. Ist ein Autobattler, im Prinzip ein komplexes Schachstrategiespiel. Ich weiß nicht, wie ich anders sagen soll. Super cool. Super einfach und super cool. So, Freunde der Sonne. Der Herr Weißmeier hat's gesagt, Alter, da waren die Credits wieder mal länger als das Spiel selber. Wir verabschieden uns aus der Call of Duty Kampagne. Das Vierte Reich kann mich mal. Desktop schließen, Schluss, aus, Amen. Löwensee, was ist mit Kingdom Come oder mit Age of Empires 4? Oh, leck, Age of Empires 4, ganz ehrlich, what year is it? Ich hab die Beta gespielt von Age of Empires 4 und ich war so maßlos enttäuscht, dass ich mir gedacht hab, Alter, was zur Hölle ist das denn? Also keine Ahnung, die Zeit der RTS-Spiele ist sowas von vorbei. Kingdom Come hab ich offstream durchgespielt. Da glaub ich, fragst mich aber auch immer wieder, gell? Ich glaub, das fragst mich schon zum 20. Mal. Spiel die Sorte Sonic the Hedgehog oder Tetris? Nee. Ich denk mir ständig, was der labert, aber Twitch gibt's ja auch noch. Der Hirschi versteht wieder gar nix. Da, siehst das? Ich stream für die Leute vielleicht die Neuen. Mit der Crash Moon Fire! Steht ein kleiner Besoffener. Bam, bam, bam. Der Eselsbein. Voll wie Squad. Merci dir. Der Walking Simulator. Ja, eher nicht. Der scheiß Super Seducer. Nein, da krieg ich bloß wieder einen scheiß Tinnitus. Humankind. Ich hab sehr oft probiert, mich mit Humankind anzufreunden, genauso wie mit Civilization 5. Weil ich eigentlich ein sehr großer Strategiespiel-Fan bin und so, aber da wier ich nicht warm damit. Weder mit Civ 5 noch mit Humankind und ich weiß nicht warum. Keine Ahnung. Gears of War. Stickt mir auch nicht. Eit! Bringt's mir endlich auf ein Spiel, auf das ich Bock hab! Zelda Breath of the Wild, Mister Timstar. Das ist das schlechteste Zelda, das ich jemals spielen hab müssen. Und trust me, ich hab, glaub ich, 80 Prozent aller Zelda-Spiele gespielt in meinem Leben. Und manche davon 30 Mal. Und ja, Breath of the Wild ist das schlechteste davon. Weil wenn ich, weiß ich nicht, mit dem Link in einem Raumschiff umeinander rennen muss und mit die vier leichtesten Dungeons das Spiel durchgespielt hab, die ich jemals in meinem Leben gesehen hab, dann muss ich warnen. Ich weiß schon, sehen einige anders, aber egal. Anno. Ja, hab ich mir auch abgespielt. Hab ich mir auch abgespielt, sag ich dir, wie es ist. Und mittlerweile haben da so viele Season Passes drin und so weiter, die werden wir in 4, 6, 8 Stunden nie zu Gesicht kriegen. Ich weiß nicht, da hab ich mich einfach abgespielt damit. Das sind Spiele, die spiel ich halt offstream so massiv, dass ganz, ganz, ganz massiv ist. Und Stammtisch Micke! Luigi's Mansion. Ich hab keine Switch. Gut, meine Damen und Herren. God of War können wir spielen, wenn's für den PC kommt. Ja, und wirklich Modern Warfare? Warum eigentlich nicht? Das, also die einzigen, die ich empfehlen kann, sind Maniac Mansion. Da gibt's modernere. Cyrex! Herr Birger, ich möcht streamen, kannst du mir ein paar Tipps geben? Mister Cyrex! Erstmal merci für deine Mitgliedschaft. Zweitens, Tipps zum Streamen. Wow, na, kann ich dir eigentlich nicht geben, weil ich einfach angefangen hab. Such dir ein Nischenspiel. Herr Hummenberger, merci für dein Zwickel. Poly Bridge. Was ist das? Das ist überhaupt nicht der Hummenberger. Was war denn da jetzt wieder? Der Klo-Simulator, Birger-Style. Red Dead Redemption dauert auch zu lang. Hab ich offstream übrigens gespielt. Poly Bridge. Dankeschön. Leute, hört's auf jetzt mit den Donates. Machen wir Donation Sounds sofort wieder aus, weil das ist schon wieder nur noch nervt da. Ruhe! Wallek, soll ma vielleicht endlich einmal, weil ich's grad les, der Curve Hunter, soll ma Fishing Planet einmal spielen? Soll ma fischen gehen? Ich weiß auch nicht. Wer ist für ein Fishing Planet? Eins ja, null nein. Ab in den Chat. Ich glaub, das ist der langweiligste Stream, den wir jemals gemacht haben. Aber vielleicht auch der lustigste, das hab ich auch von Hand gemeint. Wer weiß, danach stehen wir da und wir fischen wie die Deppen. Noch mit zum Stream-Tipp. Das ist schwierig. Schwierig. Wenn du einfach von null weg zum Streamen anfängst, gib kein Geld aus. Gib kein Geld aus für dein Setup, für dein Mikrofon, für deine Kamera. Kauf dir einfache Einstiegsteile, weil die Chance, dass dir irgendwann einmal mehrer wird, 10 Leute zuschauen, ist 1 zu einer Million, glaub ich, mittlerweile. Bau dir irgendwo anders eine Community auf, auf YouTube oder sonst irgendwas, rein durch Streamen entdeckt werden, Auf gut Deutsch gesagt, jetzt hab ich mich irgendwie mit meiner Bib angehackt, so gut wie unmöglich. Reagier auf die Leit, a Kamera is wichtig. Wennst das erste Mal irgendwo in etwas investierst, dann is a halbwegs anständiges Mikrofon, das muss kein 300 Euro Mikrofon sein, aber a Großmembranmikrofon, weil der Ton alles is. Was man an meine Streams sieht, wo der Ton jedes Mal broken is. Und ansonsten viel Glück. Durchhaltevermögen. Mit de Leit schmatzen. Auf den Chat eigehen. Und selbst wenn du null Zuschauer hast, so da, als daten da 100 zuschauen. Ich hoff, das hilft. Der Ton macht den Stream. RimWorld. Also RimWorld hat schon mal gute Chancen. Fishing Planet is mega kompliziert am Anfang. Da wär man net glücklich. Du, ich bin Level 40, aber sag's keinem. Handpanzer fahren vor der Cam, dann bist vorn dabei. Ja, auf alle Fälle. Wie war's mit einem Oldtimer, zum Beispiel Machines? Ah, boah, leck, hat das nicht Crazy Machines geheißen? The Totally Accurate Battle Simulator kann man spielen, meiner Meinung nach das beste Battle Royale. Was ist mit Days Gone? Dauert zu lang, das ist 40, 50 Stunden aufwärts. Unterstreichen wir mal RimWorld. Ja? Nächsten Mittwoch gibt's, machen wir nächsten Montag, machen wir Montag Landi, Mittwoch RimWorld. Ist das ein Plan? Ist das ein Plan? Oh, der Tobos Terra Gaming schreibt, das Mikro Justin lässt grüßen. Da ist jemand sehr lang dabei. Und wie lang hab ich jetzt eigentlich das da schon? Ich hab keine Ahnung. 2 Jahre oder so. Aber der Justin hat uns sehr lang begleitet, sehr lang. Der Justin hat gute Dienste erwiesen. Das hab ich auch immer noch, das liegt da hinten im Schrank unten drin. Wie schaut's aus? Montag Landi, Mittwoch RimWorld. Hä? Cyrex! Na ja, ich hab schon vier Bildschirm, fetten PC und alles Mögliche, 300 Mikro hab ich auch da, hast einen Zehner, ich spendier Pizza für die Tipps. Warum? Aufhören, Mister Cyrex. Nein, this is not how it works. This is not how it works. Wenn du das Zeug natürlich vorher schon gehabt hast, das ist, wie soll ich sagen, nur weil du Equipment für 5000 Euro da stehen hast, schaut da keiner zu. Das ist nicht der Grund, glaub ich, warum mir Leute zuschauen. Was generell der Grund ist, warum mir Leute zuschauen, weiß ich sowieso nicht. Mister, sag erstmal merci für deinen Zehner. Die muss nicht sein jetzt da. Weil, ganz ehrlich, wenn mich wirklich jemand ernsthaft fragt, Tipps, wie fangst mit YouTube an, wie fangst mit Twitch an, ich sag das, ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht, wie mir das bis daher geschafft haben. Ich weiß es nicht. Mehr Dusel als Verstand. Ich kann's nicht anders sagen, das war einfach absoluter Zufall und Glück. Da gehört so viel Glück dazu. Wenn du, ich red jetzt da einfach nur von mir. Für mich ist das da, was wir mit denen immer noch riesengroß, ja. Wir haben ja vor 2 Wochen 3000 Leute im Stream gehabt. Das haben wir natürlich nicht immer und nicht einmal ansatzweise im Durchschnitt oder sonst was. Aber mittlerweile sind wir halt 1200 Leute über den Winter, teilweise 1400 Leute im Schnitt. Am Montag waren wir 1600 Leute im Schnitt. Im Schnitt. Und über 2000. Wie haben wir das gemacht? Ich weiß es nicht. Ich sag das, was ist, ich weiß es nicht. Das hat damals einfach angefangen mit Glück gehabt, dass das eine Video viral gegangen ist, ich offensichtlich irgendwie zur richtigen Zeit am richtigen Ort mit die richtigen Videos war, mit diesem boarischen Blödsinn und so weiter und so fort. Und dann dummer Zufall, was heißt dummer Zufall? Ich hab davor auch schon gestreamt und zwar relativ lang und zwar jeden Tag ungefähr 5 Stunden ab Spätnachmittag bis auf die Nacht. Und da hat kein Mensch zugeschaut. Auf gut Deutsch gesagt, ja, fünf Leute oder was weiß ich nie. Und irgendwann 2019 haben wir das halt einfach, hab ich die Community dann auf YouTube gehabt, hab zum Streamen angefangen und hab die Leute einfach da mitgenommen und es hat funktioniert. Keine Ahnung. Ich weiß halt nicht, ich hab weder einen Plan gehabt, noch irgendwas, ich hab einfach gemacht. Mach einfach. Keine Ahnung. Und wenn ich so manche Leute anschau, von denen ich in meinem Leben eigentlich fest davon überzeugt bin, dass die, egal wo, niemals mehr wie eineinhalb Follower kriegen, weil das so peinlich und so zum Fremdschämen ist, dass das weh tut, dass mir Gänsehaut am Buckel läuft, schaffen, dass mehr wie zwei Leute zuschauen, dann kann ich nur sagen, hartnäckig sei. Einfach mache und durchhalten. Einfach machen und durchhalten. Mache, mache, mache. Und irgendwie glaub ich, wie soll ich sagen, vor allem beim Streamen, ich mein, bei Videos mache is das a bissel anders, da kann ma sich Themen außersuche oder Formate außersuche, Nischen außersuche und da gezielt versuche, eini zum drucke und dann irgendwie über en Algorithmus Klicks zum geiern, über fremde Namen, was mir aber auch passiert is und so weiter und so fort. Das geht schon irgendwie, aber beim Streamen geht das halt net. Und was auch, vielleicht bist du auch net der Typ zum Streamen, das muss ma vielleicht auch mal dazu sagen. Es gibt da, glaub ich zumindest, keine Universalformel, sitz dich hin, mach das so und so und dann wirst du einen erfolgreichen Stream haben. Net verstellen, net liegen. Es is alles live. Alles, was du ins Mikrofon blubberst, bleibt für immer hängen. Ein falsches Wort und du bist fort. Und wenn du net der Typ dafür bist, glaub ich, dann kannst du das net über Stunden. Mir reden ja net von, jetzt mach ich bloß einmal zwei Streams in der Woch, à 2 Stunden oder manchmal 3 Stunden. Es fallt irgendwann auf, wenn du die verstellst oder irgendwie künstlich irgendwas, künstlich grantig bist, künstlich lustig sein möchtest oder sonst was. Das fallt irgendwann auf, dass das alles gespult is oder sonst irgendwas, weil du das halt, du kannst da halt nix aus. Ich weiß net, wie ich das erklären soll. Checkt ma einigermaßen, auf was ich hinaus möcht? Keine Ahnung. Egal. Einfach mache. Wenn allerdings dann, weil da grad jemand schreibt, mach's einfach wie der Wongel. Wenn irgendwann einmal Leut kommen, die da sagen, Alter, das is beschissen, net gleich ausflippen, wenn einer kommt, Alter, du bist ja voll der blablabla, aber wenn von 10 Leut 9,9 sagen, halt dein Maul, hör auf damit, was tust du, wer bist du, was soll denn die ganze Scheiße, dann musst du's bleiben lassen. Dann is vielleicht net schlecht, wenn du sagst, na, vielleicht is es nix für mich. Der Peter schreibt, ich weiß nimmer, was der Auslöser war, dass ich hängen geblieben bin, aber das zieht sich jetzt schon 3 bis 4 Jahr. Ich glaub, die ersten How-To oder Zefix sind schuld gewesen. Mein Weib fragt, ob ich noch ganz sauber bin, dass der Montag und Mittwoch einem fremden Menschen gehört. Gibst deiner Alten einmal ein Bussi von mir. Ich geh mal schwer davon aus, dass die meisten Leut wegen die How-Tos und Kruzifix-Videos hängen geblieben sind und dann automatisch irgendwie auf die Streamerei mit umgesprungen sind. Mittlerweile streamen wir aber so lang schon, mittlerweile jetzt wirklich regelmäßig, da bin ich ja stolz auf mich selber, weil so lange hab ich noch nie was regelmäßig durchgezogen in meinem Leben, glaub ich. Dass da auch Leute mittlerweile wegen dem Gaming, ja, oder wegen dem Zocken halt da sind und wegen die Streams hängen geblieben sind. Net nur wegen die Filme, das war schön. Net nur wegen How-To-Videos, Kruzifix-Videos und so weiter und so fort. Bei den meisten werden's wahrscheinlich die Videos sein, ja. Deswegen sag ich, bau da woanders eine Community auf, wo's viel einfacher ist. Ich halte es nach wie vor für völlig unmöglich, dass du, wenn du nur streamst, mehr Zuschauer wie 10 zusammenkriegst auf ein halbes Jahr im Schnitt, wenn du net irgendwie Vitamin B hast, das heißt irgendein anderer Streamer, der dich promotet, aus welchen Gründen auch immer oder wie auch immer, oder du hast woanders eine Community aufgebaut, zum Beispiel über, egal über was, ja, egal über was, und dann nimmst du die Leute mit auf diese Plattform. Das kann funktionieren, muss aber nicht, wenn du net für Streams geeignet bist. Videos zusammenschneiden kann jeder Volldepp. Brauchen wir net schmatzen. Oder vor allem Gameplay-Videos zusammenschneiden kann jeder Volldepp. Und tut abgesehen davon auch jeder Volldepp. Aber Streamen ist was anderes. Schaut immer einfach aus. Ja, sitzt ein wenig hin, spielst ein wenig Computer und so weiter. Ja, wenn's so einfach war, dann mach. Offensichtlich ist es nicht so einfach. Der Cyrex, ich versuch's mal mit Hunt Showdown, never give up. Such dir auf alle Fälle Nischenspielchen, wo net über 100 Leut streamen. Das ist einmal das Allererste. Da gehst du irgendwo unter auf der letzten Seite, ganz unten, interessiert keine alte Sau, du wirst niemals irgendjemanden in deinen Stream bringen damit. Außer du bist so verdammt gut, spielst auf, wie heißt's Ranking in Hunt? Prestige? Nein, das ist Call of Duty. Egal, auf alle Fälle gibt's Spielwertung, glaub ich, oder Elo-Wertung gibt's fünf Stufen. Also du spielst auf Stufe 5 und verdammt gut und rennst in jedem Spiel mit 5 bis 10 Kills außer. Dann dauert's net lang, das kann ich dir aa sagen, dass du dann Zuschauer kriegst. Aber die Wahrscheinlichkeit, dass das so ist, ist halt. Was? Mit dem Landi gehst du unter? Ja, gut, das kann ich jetzt net beurteilen, weil wir zu Zeiten des Landis schon einigermaßen groß waren. Ja. Seit der Petersilie hast mich erwischt und dann alles gesehen und geliebt. Mister Nicky Netter, das freut mich. Wichtig ist ein Spiel, worauf du Bock hast. Mister TCC Dog, das ist, ja, das spielt auch eine wichtige Rolle. Es kommt ab einem gewissen Level, kommt dazu, dass du vielleicht auch mal ein Spiel spielen musst, weil's einfach die Community will und irgendwie willst du das auch selber und irgendwo weißt du aber auch so, ja, das kann Zuschauer herziehen, siehe Landi. Ja, gute und realistische Einschätzung zum Streaming. Mister Dave Davis. Ich hab keine Ahnung, es plumpst jetzt grad einfach irgendein wirrer Scheiß aus meinem Maul, wenn ich sowas schon mal gefragt wir. Ob das jetzt so super durchdacht ist, was ich da grad sag, keine Ahnung, aber das ist einfach mein Gefühl. Es ist unfucking fassbar schwierig, Zuschauer auf Dauer zum kriegen in deinem Stream, wenn du bei Null anfängst. Ich halt's für unmöglich, um ehrlich zu sein. Also du bist die lustigste Person der Welt oder eine Person mit am meisten Skill auf dem Planeten, ein Shroud oder so, oder der unterhaltsamste Stream, den ich jemals gesehen hab, auf Dr. Disrespect Level, ja. Aber das geht einher mit extrem viel Equipment, wenn ich so drüber nachdenk, was da mittlerweile herinsteht, das stellt sich kein normaler Mensch nicht hin, wenn er nicht 100, 200, 300, 500 Zuschauer aufwärts hat. Das macht überhaupt keinen Sinn, das ist einmal das Allerwichtigste. Kein Geld ausgeben für das. Deswegen bleibt niemand in deinem Stream länger oder weniger. Länger oder kürzer, ich bin also Depp. Warum eigentlich Birger? Weil mein vierter Vorname Birger ist. Ich heiß tatsächlich so. Vor allem das Schwere ist mit die Schimpfwörter. Mei, das ist, mei, schau mich an. Alter, was hab ich schon alles im Stream gesagt? Das Einzige, was da nicht rausrutschen darf, ist das N-Wort. Das ist wichtig, das kennt der Algorithmus sofort. Aber was ich schon für Wörter rausgeballert hab, das ist egal. Das ist das Schöne, unseren Dialekt versteht keiner. Hat er nicht gesagt. Die anderen drei Vornamen sind alle Sepp. Ja, ich heiß Sepp, Sepp, Sepp Birger. Oder du bist ein Weib und heißt Depp. Ja, zu denen sag ich nix. Drecks Twitch-Thotz. Ja, da krieg ich's Kotzen. Ich krieg Strikes oder muss Angst haben um Strikes, weil ich irgendwo ein Bildl von einem Vibrator herzeig, währenddessen seh ich irgendeine kasige, rothaarige, riesendopferte, depferte Scheißhausschnallen in einen Whirlpool eihockt und ihr scheiß Arschloch, grad dass nicht ihr Arschloch in die Kamera halt. Nein, da kriegst Kotzen, ne? Da kriegst Kotzen. Aber gut. Hans Franziska Annegret Birger, oder wie? Ja, Mister Bayern GmbH. Jetzt ist es raus. Herr Stahlbauer, dere Birger, wie geht's unserer Oettinger Prinzessin heit? Ich weiß nicht, wer du, ich weiß nicht. Hab noch nicht telefoniert heit mit deiner Mam. So. Nix gegen die Riesendepferten. Ja, die können schon riesendepfert sein, aber nicht auf Twitch. Da gibt's andere Seiten für sowas. Ich versteh die Leut sowieso nicht. Da haben auf Twitch irgendwelche Tussis mit Riesentitten. Die haben Zuschauer 12.000 Stück. Und ich sitz so daneben und denk mir so, wieso? Es gibt Seiten und die kennt ihr alle. Jeder da herin, von allen über 600 Leuten, die noch da sind, kennen alle die Seiten, die ich mein. Jeder einzelne. Da ist keiner dabei, der die Seiten nicht kennt. P-Hub. Hamster Y. Und so weiter. Warum schau ich mir irgendeine, die noch halbert angezogen ist, auf Twitch an? Warum? Der Herr Noder schreibt, du kennst dich auch aus. Ja, tu ich. Brauchen wir nicht rundrum schmatzen. Und da mach ich ja kein Hehl daraus. Jeder kennt sich aus da herin. Warum schau ich mir diese Fotze auf Twitch an, die sogar noch was anhat? I don't get it. Die ASMR-Tussi, die ein Mikro schleckt. Das ist auch was gut, das kann ich sogar noch nachvollziehen, oder? Jedem taugt was anderes. Aber warum muss denn so halbscharig angezogen sein? Braucht's das? Sag. Ich weiß auch nicht. Weil's du erst 11 bist und die Mam die Seiten gsperrt hat. Das glaub i net. Das glaub i net. Hat's net. Hat irgendjemand, Hand hoch, an oan in Chat eini, wessen Eltern irgendwelche spezifischen Internetseiten dahoam gsperrt haben? Früher mal oder jetzt? Das brauchst doch du mir net verzählen. Die san froh, wenn se das Handy aus- und eischalten kennen. Wisst's ihr net? Mister Bayern Pirat, das ist die richtige Frage. Und wenn jemand sagt, na, dann liegt er. Aus! Bei P-Hub und beim Hamster Y hat der Stream gelaggt. Ja, da hat kurz der YouTube Strike Algorithm hat kurz so en Tweak gekriegt. Haben wir wirklich ohne Scheiß, der Gerstl Sepp, du arme Sau, LMG, Kilian Lutz, arme Sau, Michael Hochheimer, arme Sau, Simon Wolf, arme Sau. Ja gut, das sind schon ein paar, gell? Ja, und dann so verzählt's ihr mir, ihr wisst's net, wie mir das umgeht. Das glaub ich euch net. Dann fehlt's aber auch am Willen. Ja, dann fehlt's am Willen und mir haben's, wenn dann das Internet andreht. Ich weiß net. Da fehlt's am Willen. Fehlt's da, wenn mir das net umgeht. Die werden halt vorgeschlagen auf der Hauptseite und der kleine Hans kriegt große Augen und drückt drauf. Ja, aber das erklärt nicht, warum die konstant fünfstellige Zuschauerzahlen hat. Das ist einfach nur noch lächerlich. So schaut's aus. Als gäb es keine. Sag's nicht. Echte Handpanzer-Fahrschüler, ja, ich glaub auch. So lang braucht doch keiner zum Schleudern. Ja, ich weiß es auch nicht. Außerdem kann dei Mam nicht alle Seiten sperren. Niemals. Es gibt so viel. Hört's mir doch auf. Mal ernsthaft, wer hat noch net gewuchst? Das ist doch gelungen. Startest deinen Browser als Admin und gut ist. Jo, 99 Prozent der Zuschauer, bei denen, die üben für die Handpanzer-Olympiade 2035. Was, wer ist die Dutterte? Frage für einen Freund. Ich sag das, ich weiß, das war doch irgendwann über den Sommer, war doch das, die ganze Twitch-Seiten vollgeschissen davon. Keine Ahnung. Mehr Views dank Busen. Ja, das ist mir auch klar. Ich meine, um das geht's ja auch. Herr Stadelbauer, das war übrigens vorher ein Witz. Dankeschön für deinen Fünfer. Erst hab ich's am PC angeschaut, dann hat's mir weggenommen, dann hab ich mir ein Handy gekauft. Hirschi, da war der Wille da, so mag ich das. Es gibt Antivirenprogramme mit Filter. Ja, gut, das stimmt, gell? Da haben automatisch die Kindersicherungsdinger drin. Ja, aber das deren doch nicht viel Leut, oder? Also keine Ahnung. Ich weiß nicht. Und den Shit kannst nicht umgehen. Ah, das glaub ich nicht. Aber du hast doch auch Busen. Natürlich hab ich Busen. Deswegen haben wir auch manchmal über 3000 Leute einmal, nicht manchmal, sondern ein einziges Mal, ich glaub, das ist der Grund für über 3000 Zuschauer. Meine super guten Gickerl-Depf. Ah, ich weiß es auch nicht. Wo ein Willi, da ein Weg. Sehr schön gesagt, Herr Krotzer. Klar hast du über 3000 Leute, wenn's die Hosen runterlässt. Ne, siehst du's? Ja? Sex sells. Anzeige wegen sexueller Nötigung von der Kirche ist auch schon gekommen. So, Leute, ich sag euch was. Merch ist fertig. Mag en bloß noch nicht herzeigen, weil das halt irgendwie dumm ist, wenn ich ihn jetzt herzeig und man kann ihn noch nicht bestellen. Er ist noch nicht ganz fertig. Ich sag einmal, zu 98 Prozent ist er fertig. Wie angenommen, die Strahlen, ich hab's euch am Montag, oder? Nein, wann? Am Montag, glaub ich, ja, Montag, hab ich's euch gezeigt mit den Strahlen dahinter, wo wir schon geredet haben, mit dieser Transparenz in dem Farbweißton. Der ist komplett unterschiedlich auf dem Poster im Vergleich zu den T-Shirts und nochmal im Vergleich auf die Pullis. Auf die Pullis und auf die T-Shirts, also auf Textil, sieht man's nur ganz, hörst auf jetzt, Herr Stahlbauer. Birger, wann gibt's eine How to Schleudern Pro-Version? Weiß nicht, vielleicht am Sonntag. Wer weiß. Schauen wir mal. Merci für den Zwickel. Nein, kommt nicht am Sonntag. Es kommt am Sonntag ein Video, aber nicht How to Schleudern Pro-Version. Es kommt, ich werde alles dafür tun, dass Video und Merch am Sonntag fertig ist. Ja, so wie das jedes Jahr der Fall ist. 3 Wochen vor Weihnachten. Normal, letztes Jahr war's auch 3 Wochen vor Weihnachten. Egal. Löwenzep, gibt's dann Einzelmotive zum Abstimmen? Wie wir das genau machen, das weiß ich noch nicht. Wie ma des dann genau machen, des weiß ich noch net. Des machen ma, wie ma des machen, weiß ich noch net. Des müssen ma im Stream dann besprechen, glaub ich. Jetzt lasst ma mal des Video kemmen, lasst ma mal en Merch kemmen, lasst ma, und überhaupt und sowieso. Und dann reden ma mal, was die vielleicht zwei oder drei Lieblingsmotive warten und dann schauen ma mal. So. Deswegen waren beim Landi so viele Zuschauer, nur wegen der Pinkelpause. Natürlich nur wegen der Pinkelpause, des is eh klar. Deswegen hab ich die Pinkelpause ja eingeführt. Ja, is eh klar. Meinst du, dass ich bleed bin, oder was? Schau ich aus, als hätt ich keinen Plan? So, am Sonntag kommt ein Video. Ich werde alles dafür tun, dass fertig wird. Und kleine Änderungen am Merch, so wie ich euch gesagt hab, werd's noch geben. Aber net viel, des, wenn ich net sag, dann fallt's wahrscheinlich gar keinem auf. Und dann, ja. Der Killer Leo schreibt, gibt's auch wieder 4XL? Frag für den Bab. Ja, ja, frag für den Bab. Friss mal weniger Happy Meals! Nur mal 6er Nuggets anstatt 2 20er. Spaß. 4XL gibt's als Pulli, glaub ich, net, als T-Shirt, ja. Mag ich jetzt aber auch net versprechen, weil manchmal gängen einzelne Größen in einzelne Farben aus. Es wird alles geben, was davon gibt, außer Aufkleber und Tassen, da sind die Motive zu klar. Ansonsten, ja, kommt am Sonntag ein Video. Ich tät schon gern herzeigen, aber ich bin noch net fertig damit. Ich hab ungefähr 1,5 Minuten hab ich fertig davon, aber ich mag net spoilern, lasst euch überraschen, es wird die übliche Dummnudel-Scheiße. Es is Nivea-Zeit, dieses Jahr war noch kein einziges Mal Nivea-Zeit, also is jetzt Nivea-Zeit. Okay, so! Was, wo muss ich denn ein Gesicht für die? Nein, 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 des tun ma net. Des tun ma net. Ah, da, ah, fuck, Alter, des is des Einzige, wo ich wirklich sag, Alter, da kriegst mich damit. Hau ab mit dem Gesichten, hau ab, nein, Schluss! Des is meine absolutäre Schwachstelle. Geschissen aufs Bier, geschissen auf, ja, auf Schwein is net, geschissen auf Weißwürscht, geschissen auf Leberkäs, Alter, mit einem richtig geilen Gesichten hast mich. Was? 2 20er, Frage nach dem unglaublichen Menü. Was, Mister Tufe? Was, was, was? Nivea-Zeit is das ganze Jahr. Ja, des stimmt. Aber die absolute Nivea-Aktieninvestitionszeit is am Sonntag. Trust me. Ich hab euch da letztes Jahr was versprochen und des muss jetzt einfach am Sonntag sein. So, mehr sag ich net, ich hab's eh schon wieder, ich bin ein sicher Depp. Aber es sind eh nimmer so viele Leute da, ja. Wer so lang noch da is, der darf's wissen. Der mag's auch wissen, ich weiß eh, was is. Es is ein How-to. Kein Kruzifix, weil der Herr Hoch immer fragt. Ja, ein Geräucherts is aber auch was Saugeiles, vor allem was selber gemacht. Des stimmt, ja. So. Leute, Bussi, erst einmal, also, merci dir für deinen Fünfer. Des tun ma net, tun ma net Gesichts umeinander schicken. Vielen lieben Dank, Alter, aber des tun ma net. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Call of Duty ist eine Ballerbude und die Story war eher so straight aus der Lebenshilfe, aber sag's keinem, aber das Gameplay ist in Ordnung und ansonsten war's ganz spaßig. Haben wir das auch wieder durchgekaut. Wir sehen uns am Sonntag mit einem Video, da kommt auch der neue Merch. Der Jahreszusammenfassungs-Merch. Ich werd das natürlich auch im Discord ankündigen und überall posten und Story und Instagram. Hoppala, was mir ein kleines Kopperlast, kurz, fix nochmal. Da is alles so, was zum Wissen gibt von sämtliche Insider-Jokes, die das ganze Jahr so passieren, aus Videos und aus Streams und so weiter und so fort. Ich halt das nach wie vor für die ultimative Fan-Idee und Fanservice-Motivkacke. Das hab ich selber gezeichnet, das muss man auch dazu sagen. Das erklär ich euch dann aber auch nochmal im Video, wie wir's jedes Jahr tun. Und jetzt bedanke ich mich für eure Aufmerksamkeit. Wenn's euch gefallen hat, haut's noch schnell ein Like aus auf YouTube, weiß ich nicht, Twitch, schreibt einfach so, und dann passt das auch. Und dann schleichen wir uns davon. Vielen Dank für die ganzen Donations heute schon wieder. Und auch an einige neue Mitglieder. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. Vielen Dank an die ganzen alten Mitglieder, da wo teilweise bald Leute 3 Jahre schon dabei sind. Dankeschön. Ich ziehe meinen imaginären Hut. Wir sehen uns am Sonntag mit Video und Merch und am Montag mit dem Landi und nächsten Mittwoch mit RimWorld. Falls sich meine Meinung noch ändert, dann sag ich euch das am Sonntag. Und jetzt schleicht euch. Press Triple F für die Moderatoren. Danke fürs Zuschauen. Wo ist die Tröte, Alter? Ich muss jetzt da das Ding dann bald einmal wieder demontieren, weil die Böbi-Tröte geht mir schon ein bissel ab. Jetzt schleicht euch. Habe! Ich muss vielleicht einmal wieder normal eintröten, damit die Leute nicht meinen, ich bin ein komplett Behinderter. Habe! So, jetzt schleicht euch. Habe.